Hey Oli, ich glaube, wir sind da. Hey, heute zusammen, willkommen zum ersten Schweizer Fischer-Podcast. Fischverrückt! Ja Mann, auch von meiner Seite her ein herzliches Willkommen. Und Hey, wir freuen uns richtig auf die Episode. Es wird Ja. episch heute. Es wird wird recht geil. brutal. Auf das haben wir schon lange gewartet. Wir brennen drauf. Wir haben einen Gast. Wir dürfen aber noch nicht verraten, wer das ist. Das werdet ihr zu einem späteren Zeitpunkt hören. Wir starten mit einem Rückblick und Reaktionen von der letzten Episode. Geiler Soundtrack, he? So, jetzt bin ich auch ready. Super. Ist immer, gell, immer Technik. Äh. Aber man muss, was wir sicher noch nicht gesagt haben, und wir dürfen es jetzt noch schnell droppen, das müssen wir schon noch schnell Ich glaube reinsneaken. schon. Wir haben das Studio noch kurzerhand einbauen. Umbau. Eingebaut ist schon. Ist scheisse, ja. Darum haben wir alles müssen wieder umkabeln Genau. und ein bisschen schauen, dass alles wieder passt. Wir hocken jetzt in chilligen Ohrsessel, heissen Ja. die. Ja, genau. Von der Ikea. Ausser unser Gast. Unser Gast nicht. Der hockt in so einem chilligen Wippstuhl. Wo wir schon ein bisschen eifersüchtig sind, dass er drin hocken darf. Ja. Aber du, easy. Irgendwann, ich glaube, wenn wir keinen Gast haben, nehme ich den zu mir. Okay. Und er haltet sich schön dran, er sagt keinen Ton. Er sagt nichts. Ich hätte jetzt gedacht, dass er zwischendurch so ein bisschen erzählt, dass die Leute ein bisschen, wer weiss, wer ist jetzt das, weil wir keinen Namen gesagt haben. Aber vorbildlich. Aber er lacht, das ist schon mal gut. Ja, Immer. Nico. Oh, sorry, jetzt habe ich jetzt hat er etwas gesagt. Jetzt ich hat er hab etwas reingeredet. gesagt. Sag nochmal etwas. Immer. Immer. Okay. Ja, Oli, willst du gerade mit dem starten? Weil in der Rubrik sind wir ja auch schon. Also, Jawohl. Genau, ich habe im Fall eine spannende Reaktion bekommen. Ich habe gedacht, ich sage es da im Podcast. Ich habe nämlich nicht zurückgeschrieben. Und zwar habe ich Anfrage bekommen, wo wir unterwegs waren diese Woche. Haben die Leute gefragt, Oli, wie führst du ein Freerig? Wie bindest du ein Freerig? Ich werde jetzt das da nicht im Podcast erklären, aber ich werde ganz sicher ein Reel darüber machen. Wieso erklärst du nicht im Podcast, weil es zu lang geht? Ja, und das ist ja etwas Visuelles. Ja, okay, gut. Also, wird schwierig. Easy. Alright. Hey ja, dann von den Kommentaren auf Spotify. Habe mich sehr gefreut übrigens, dass der Marc noch sich herzlich bedankt hat. Jawohl. Ansonsten, ja, halt die Leute, die im Gewinnspiel mitgemacht haben, dort haben wir nachher auch noch ein kleines Update, weil das ist ja bereits ausgewertet. Ja, also komm, hau doch das gerade raus. Soll ich es gerade raushauen? Jawohl. Also muss ich da schön Sprache... Und zwar ist es darum gegangen, für die diese Episode noch nicht gehört haben, hören sie übrigens gerade nach dieser Episode. Der Marc Schlecht war bei uns auf Besuch gewesen und wir haben intensiv fast 2 Stunden lang über Ja. Welsangeln geredet. Wels und Quagga-Muscheln ist auch noch das Thema gewesen. Richtig. Aber da kommen wir dann später noch drauf zurück. Also, geschwind, das Gewinnspiel Verlosung von Marc Schlecht. Wer mit ihm darf, go Welsfisch. Aber stopp schnell. Ja. Bevor wir das machen, wir haben das Obligate vergessen. Ja. Das Blonde Mein ist Fehler, nicht eingetroffen. Mein Fehler, die hübsche Blondine. Also nein, hübsch. Einfach die feine Blondine, sagen wir es so. Immer zuerst klopfen, dass es nichts verschreckt. Herren, cheers. Hey, cheers miteinander. Santé. Sehr gelten. Santé, Jungs. Es ist immer wichtig, dass man reinschmatzt. Ja, Vor allem, wenn das- ich nachher das darf schneiden. Das hast du immer gerne. Aber der Schmatzer lässt hoffentlich. Ja. So, ich tue geschwind die Verlosung mittlerweile doch ab. Es ist verdammt chillig in diesen Sesseln. Ja, wir sind einfach zu leger in diesen Sesseln. Ja. Mega. Check, 1, 2. Jawohl. Hey, so alle zusammen. Mega cool, dass das Interesse so groß ist eigentlich zu dem Thema. Und merci vielmals für die Kommentare auf Spotify. Es ist immer wieder interessant, von anderen Leuten Sachen zu hören. Und jetzt eben wegen dem Gewinnspiel, das wir hier versprochen haben, ist ein bisschen schwierig, oder? Ich muss eigentlich sagen, der Robin hat schon ein bisschen Erfahrungen gemacht mit dem Wels. Das klingt eigentlich sehr gut. Muss aber leider absagen, dort hat mich auch sehr gereizt. Ich nehme an, du bist hier in der Nähe. Ich glaube, das könnte man allenfalls mal da nachholen. Und ich glaube, mein Favorit wirklich ist definitiv jetzt Michael Schmid aus dem Bündnerland. Ich gratuliere dir mega fest zum Gewinnspiel. Es freut mich, dass ich dich einladen darf zu mir aufs Boot oder sonst mal neu mit so. Ich habe mir da noch etwas überlegt, dass man das noch ein bisschen ausweitet. Die Saison ist eigentlich so praktisch gelaufen. Das ist ein bisschen der Nachteil an dieser Welsfischerei. Man kann natürlich schon im Winter fangen, aber es sind nicht die Gegebenheiten. Das ist natürlich noch extrem schwieriger, oder, um vielleicht an einen grossen Fisch heranzukommen. Darum habe ich mir überlegt, ich würde dich mega gerne im kommenden Jahr, im Juni,
nach der Laichzeit gerne einladen zu mir. Und allenfalls haben die anderen 2 dann auch noch Zeit zum Mitkommen, das wäre auch noch cool. Wir würden jetzt aber weiter auf 2 Tage, also auf ein Wochenende. Und ich glaube, weil du so weit kommst, ich glaube, das macht am meisten Sinn, Samstag, Sonntag oder Freitag anfahren. Und dann können wir 2 Tage auf dem See verbringen, das wäre doch etwas, oder? Bitte alle Infos an Nico weiterleiten oder an Oli und dann können wir dort abmachen. Ich freue mich mega und ja, bis dann. Und meldest dich einfach, eben wie gesagt, und gratuliere noch einmal zum Gewinnspiel. Und alle anderen herzlichen Dank fürs Zuhören. Hat mega Spass gemacht und wer weiß, vielleicht gibt es eine zweite Folge. Schönen Abend zusammen. Ciao, ciao. Yes. Alright. Geil. Herzliche Gratulation. Ja, mega. Mega cool. Vor allem auch, dass ein Bündner kommt. Und was ich vor allem mega schätze von Marc ist, dass er so schnell einfach gesagt hat, hey, weißt du was, komm, weil es für dich so weit ist, machen wir 2 Tage daraus. Finde ich hure geil. Marc, auch an dieser Stelle von unserer Seite her herzlichen Dank für das und vor allem auch Dank 1000, dass du dir Zeit nimmst, um ein Guiding zu machen. Ist ja auch nicht selbstverständlich. Von dem her mega cool gewesen. Danke vielmals. Ja, an dieser Stelle ist mir auch nochmal wichtig zu sagen, hey, der Marc ist nicht irgendwie supported von irgendeiner Firma. Der macht das eigentlich so. Freiwillig ist ein Angler, wie jeder von euch da aussen sehr wahrscheinlich auch. Und hey, mega cool, dass du das machst. Und natürlich, hey, danke, dass du uns auch einladest. Ich freue mich natürlich auch auf das Welsangeln. So, Genau. das wäre es eigentlich schon gewesen, oder? Ja, ich glaube, mehr war nicht gewesen. Oder nichts, wo wir jetzt da übermäßig Müssten thematisieren. thematisieren. Dann würde ich sagen, kommen wir zum Gast von der heutigen Folge. Ich habe da etwas vorbereitet. Ich spiele es gerade ein, selbstverständlich. Und zwar wird es neu sein, dass ein Gast ein Intro hat. Du bist jetzt der Erste, der zu dem kommt. Und Genau. ich bin gespannt, wie es ankommt. Auf feinstem Schweizerdeutsch. Natürlich. Und heute haben wir ganz einen besonderen Gast bei uns. Herz und Seele von Fish Explorer, Flo Langer. Yo, Alter, was läuft? Ein Mann, der ständig im Stress ist, weil er irgendwo in Meetings festsitzt. Oder sein Lager wieder mal auf Vordermann bringt. Ich bin aktuell voll im Organisationsstress, die ganze Ware einzuführen. Aber genau dieser unermüdliche Einsatz macht ihn aus. Mit klarer Visionen, unendlicher Energie setzt der Flo seine Ideen um. Oh, jetzt kann nichts garantieren, aber ja. Fish Explorer ist aus der Notwendigkeit heraus entstanden, praktische Lösungen für Herausforderungen am Wasser zu bieten. Noch mehr Druck. Heute ist das Unternehmen auf Angelausrüstung und Zubehör spezialisiert, wo wesentliche Komponenten für jede erfolgreiche Angelmission steht. Look, it's a beautiful perch. Nice one. Momentan vertritt Fish Explorer 10 Marken im Shop, darunter 2 Schweizer Brands. Je vais te présenter la marque hollando-suisse Topies. Und seit über 4 Jahren ist Fish Explorer als etablierte Marke im YPC Bank vertreten. Eigentlich redet der Flo gar nicht so, Ja, moin, moin, moin. sondern redet die Sprache, die wir alle Angst haben in der Schule. Allez chercher vraiment des produits niches ou des produits phares dans d'autres pays. Also, liebe Fischverrückt-Community, heißen wir ihn doch ganz herzlich willkommen in seiner Muttersprache. Also lass mal hören. Salut und bienvenue, Flo! Hey, und damit herzlich willkommen, Flo. Ja, ey, sauber, Jungs. Bravo für die coole Intro. Danke, hat mich nur 3 Stunden Arbeit gekostet. Hat sich gelohnt. Hat sich gelohnt. Krass, cool. Hast du dich wiedererkannt? Ja, natürlich. Ich habe dich also schön aus dem Zusammenhang Ja. rausgeschnitten. Hast du Ja, das gemerkt? ist gut, Mann. Ey, jetzt muss ich aufpassen, wie viele Sprachnachrichten ich dir mache. Es wird alles rausgefiltert, aber ist gut. Ist gut. Ja gut, jetzt bist du ja als Gast da. Ja, also jetzt ist gut. von dem her... Habe ich nicht viel falsch gemacht. Nein, Ja, nein, ist nein. gut. Aber war gut, ja, gut geschnitten. Also ich finde es geil zusammengeschnitten. Danke. Ja. Ist cool. Ist cool. Dein Teamangler hast du erkannt? War auch dabei. Ja, also sogar Landry hast du auch mit reingenommen. Geil, Also, Mann. ja, nicht schlecht. Ja, dann würde ich sagen, soll sich unser Gast gerade mal geschwind vorstellen? Ja, das, was ich vergessen habe, Ja. darfst du noch ergänzen. Also du hast eigentlich schon einiges gesagt. Ja, vielleicht nochmal für die, die mich noch nicht kennen. Also ich bin der Flo, gebürtig aus Deutschland, wie man es hier hört. Jetzt aber auch schon 12 Jahre in der Schweiz und habe jetzt seit 4 Jahren die Marke Fish Explorer ins Leben gerufen.
Und wie du es ja schon gesagt hattest, eigentlich ein bisschen mehr für mich gedacht, was in der Szene zu bewegen, in der Community, dem Angeln vielleicht ein bisschen was einzuflößen, was ich, sagen wir mal, von der Kindheit mitgenommen habe und wie ich auch die Vision des Angelns sehe. Und es bleibt im Endeffekt ein Hobby, der mit der Natur verbunden ist und auf Erkundung aus ist. Und wie der Name es ja sagt, Fish Explorer ist eigentlich mein Konzept. Liegt auch daran, dass ich wahrscheinlich auch viel rumgekommen bin, bevor ich jetzt in der Schweiz sesshaft geworden bin. Aber in vielen Ländern gelebt und auch viel gereist und eigentlich immer geangelt. Und das ist eigentlich, was mir dann auch diese Energie gegeben hat, mir zu sagen, okay, wenn ich das schon für mich lebe oder erlebe, dann muss es bestimmt auch anderen Leuten genauso gehen. Und somit kam dann eigentlich die Überlegung, eher eine Community zu bilden, weil Fish Explorer eigentlich mehr ein Konzept ist, was die Fischer in irgendeiner Form, egal wo sie sind, verbindet, weil man sich sagt, okay, man hat eigentlich die gleichen Emotionen am Wasser. Man bewegt sich, um neue Gewässer kennenzulernen, man bewegt sich, um neue Fischarten kennenzulernen, neue Angeltechniken, neues Gear, aber das Wichtigste in meinen Augen, neue Menschen kennenzulernen. Und das ist in meinen Augen die Magie des Angelns. Es gibt keinen anderen Hobby in meinen Augen, aber auch generell, wenn man sich jetzt mal wirklich umschaut, wo es so einfach ist, mit Leuten sich zu connecten. Und da ist dann die Sprache nicht das Hauptproblem. Nämlich am Ende hockt man nebeneinander und man diskutiert über Fisch oder nicht Fisch. Und das macht das Ganze auch so spannend, weil man sich von dort aus eigentlich grenzenlos bewegen kann. Und siehe da, ich sitze hier mit euch und wir haben es geschafft in dem Podcast. Und es freut mich riesig, hier mit dabei zu sein. Und wie gesagt, auch ein bisschen die Schweizer Szene mit Infos, sagen wir mal, begeben zu dürfen und auch für mich natürlich den Anschluss weiter auch in der Community hier zu schaffen. Bin natürlich, wie du sagst, nicht oft hier in der Schweiz, aber ja, leben tue ich ja trotzdem hier und freue mich immer gerne auch mit allen hier austauschen zu können. Und es bleibt natürlich spannend, weil jedes Land seine eigene Philosophie und auch die eigene Kultur des Fischens hat. Aber am Ende verbinden wir uns alle irgendwie durch den, sagen wir mal, europäischen Raum und die Sprachen gehören natürlich dazu. Aber wie man es ja heute auch sieht, community-mäßig läuft so viel über Social Media, dass man eigentlich gar nicht mehr gebunden ist, pro Land zu arbeiten. Also man verständigt sich jetzt heutzutage über egal welche Kanäle und am Ende klappt es trotzdem und das macht halt mega viel Spaß. Perfekt. Hey Flo, danke vielmals für deine Geschichte. Für die es noch interessiert, wie alt bist du? 42. 42. Geheiratet? Getrennt. Kind? Ja. 2? Kleiner Sohn. Nee, der wird 6. Ein Sohn? Hardcore-Fischer. Ja. Yeah, Hat seinen cool. ersten Hecht vor 1,5 Monaten gefangen. Mit dir? Mit mir. Yes. Und letztes Wochenende nochmal einen. Also von daher läuft. Schweizer Gewässer oder? Selbstverständlich Schweizer Gewässer. Ja. Yes. Machen wir hier. Wo fischst du? Überall. Überall. Aber also ehrlich gesagt jetzt mal mit ihm viel Greifensee. Liegt einfach daran, dass es halt sehr kinderfreundlich ist und macht halt Spaß, weil du wirklich auf Angeltechnik ausüben kannst. Also er übt aktuell wirklich eher das Werfen. Klar, viel darf er nicht anderes machen. Aber naja, wie gesagt, da fällt wieder was rein. Wie gesagt, wir haben sehr glitschige Handschuhe. Ja, der Quelle. Ich wollte jetzt gerade sagen, es ist ja schön, wenn man an der Quelle ist. Genau. Perfekt, Also ja, macht cool. Spaß. Macht Sehr Spaß, schön, sehr ja. schön. Dann würde ich sagen, gehen wir in die nächste Rubrik. Meine Woche, deine Woche. Das ist ein nicer Soundtrack, hä? Cool. Ja, voll. Er wird uns auch noch nicht langweilig. Ja, absolut. Das ist cool. Nico, willst du starten? Hey, soll ich starten mit meiner Woche? Nein, wir geben immer doch zuerst am Gast. Wir geben Gast den Vortritt. Flo, Wie nett. wie ist deine Woche gewesen? Wie sind deine letzten Woche, 2 ne? Wochen gewesen? Ja. Wollt ihr das Was hast du wirklich wissen? Ja, also ich kann es mir vorstellen, weil ich dich schon ein bisschen länger kenne, Soll aber ich die jetzt Community gemein will sein? das sicher Soll auch ich gemein wissen. sein? Wir wollen es nicht wissen, aber Community. Ah, okay. Okay. Ja, wie gesagt, wie sehen 2 Wochen aus? Ja, 2 Wochen sind, also Olli, du kennst mich ja auch, also ich habe ja noch ein zweites Unternehmen, bin ja Apotheker von Beruf, also habe ja auch hier mein Pharmaunternehmen, von daher eigentlich viel zwischen Apotheke und Angelei.
Und von daher auch, ja, sagen wir mal, eher eine Zwiespaltung im Job, was dazu führt, dass du natürlich, wie du vorhin sagst, viel in Meetings hockst, den ganzen Tag von einem zum anderen springst. Aber im Endeffekt, was das Angeln betrifft, ja, also für mich eigentlich nicht mehr so viel Angeln, viel Abklärung im Hintergrund. Wir haben jetzt auch, wie gesagt, 2 neue Mitarbeiter eingestellt in Frankreich, was dazu führt, dass natürlich da auch sehr viel Abklärungsbedarf notwendig ist. Da haben wir einen Außendienstler, einen IT. Vielleicht erinnerst du dich, hatte ich ja damals auch mit dir das erklärt. Unser Ziel war ja auch, sich bei der Decathlon Marketplace zu beteiligen. Haben wir ja auch aktiv jetzt am Laufen. Da sind jetzt mittlerweile 6 Länder hochgeschaltet, 10 fehlen noch. Also 14 Länder werden dann sozusagen aktiv bewirtschaftet. Grund für mich ist eigentlich, dass ich generell, sagen wir mal, eher digital arbeite, weil auch die ganze Marke Fish Explorer eher digital entstanden ist. Lag auch daran, dass natürlich, wenn man was gründet, die Schwierigkeit, glaube ich, immer die gleiche ist. Und das geht, glaube ich, jedem, der irgendwo was startet, ist, solange man nicht bekannt ist, gibt man keinem die Chance. Und dann, wenn es dann anfängt, ein bisschen zu laufen, dann funktioniert es. Aber destotrotz ist, glaube ich, schon eine gewisse Notwendigkeit da, sich selber helfen zu müssen. Und das funktioniert eben sehr gut heutzutage auch durch das Online-Geschäft. Das darf man nicht unterschätzen. Selbstverständlich sind wir mit dem stationären Handel auch sehr, sehr eng verbunden. Und es macht auch Spaß zu sehen, wie mehr und mehr Leute auf uns zukommen und sich sagen, okay, physisch möchten wir die Produkte auch haben, physisch möchten wir sie vorzeigen können. Aber wir leben trotzdem auch in einer sehr digitalen Welt. Und gut, Olli, du kennst ja unseren Webshop, aber auch generell unser ganzes Sortiment ist eigentlich eher schon digital ausgerichtet, weil wir eben auch in mehreren Ländern aktiv sind. Und das benötigt natürlich im Hintergrund eine komplett andere Dynamik. Sowohl auch die ganzen Databasen, die wir führen, unsere ganzen Sprachen, also es ist ja alles in mehreren Sprachen übersetzt. Also für die jetzt vielleicht noch nicht Fish Explorer auch komplett kennen, eigentlich sind wir in Frankreich tätig, also im französisch sprechenden Raum. Und gleichzeitig, gut, mit meiner deutschen Abstammung ist es natürlich auch irgendwo wichtig, dass ich das auch im deutschen Raum widerspiegeln kann. Und somit wächst das und benötigt dann natürlich viel Abklärung, was ich meistens über dem Telefon mache oder mit den ganzen Calls. Oder sonst, wie du es vorhin in deiner super Intro erklärt hast, einmal einen Hin- und Rückflieger nach Paris ins Lager. Und das war letzte Woche auch wieder mal der Fall. War ich aber nur 2 Tage da, habe es kurz gemacht und auch schon wieder zurück in der Schweiz. Also von daher ja, eigentlich immer was zu tun. Und die Wochen verfliegen und jetzt sind wir aktuell dran, uns mit unseren Importen der Neuheiten und vor allem für die Messe Berlin vorzubereiten, die ja auch schon sehr bald vor der Tür steht. Oh ja. Du hast noch etwas gesagt, Messe Berlin. Ja. Wie sieht es aus mit der Messe in der Schweiz? Sportfischermesse? Im Februar. Ja. Da sind wir auch dabei. Perfekt, haben wir schon etwas geleakt? Shit! Hab mich wieder verpasst. Nein, ist gut. Sind ihr wieder mit Stucki am Stand? Ja, mit Hebeisen sind wir. Hebeisen, Robby, ja, genau. Ja. Wie letztes Jahr. Das war auch für alle, glaube ich, ein erstes Mal. Also in der Arena dort mit Gesi war es ja auch neu. Und sehr, sehr überraschendes, positives Feedback und hat auch wirklich Spaß gemacht, mit der ganzen Community da ein bisschen rumzumachen. Und die Leute waren am Start, wir auch so oder so. Und ich gehe mal davon aus, dass die zweite Version nur besser wird als die erste. Also cool. Freuen uns riesig. Perfekt. Also ist er doch die ganze Woche im Meeting. Ja, Und in Paris. Ich wollte gerade sagen, er ist eigentlich so ein bisschen hin und her geflogen, vom Meeting auf Paris und Paris zurück ins Meeting. Genau. Zwischendurch mal daheim gewesen. Ja, auch hin und wieder mal. Am Wochenende mit dem Kleinen wichtig. Ah ja, genau. Am Wochenende noch geschwind fischen. Genau. Perfekt. Ja, klingt aber nach einer guten Woche. Ist okay. Standard. Gibt Schlimmere. Sehr gut. Ja, dann würde ich sagen, erzähle ich mal meine Woche. Ich habe, wie ihr ja gesehen habt in der Story, also Stand heute habe ich es noch nicht aufgeladen, ich werde es noch aufladen, habe ich ein Boot umgebaut. Meine kleine
Jolle, meine kleine Nussschale. Und habe jetzt dort noch Elektronik und Licht gemacht. Und ich finde es eigentlich recht geil. Setup ist geil. Also ich finde es wirklich, für das, wie sie am Anfang ausgesehen hat, finde ich sie wirklich Voll. geil. Also ich muss sagen, gefällt mir. Auch das zweite drauf ist Das zweite ist okay. voll gut. Das zweite ist okay, mehr darf es nicht sein. Das dritte mag es nicht Und auch nicht sein. mehr wie 3 Routen pro Person. Brauchst du ja nicht mehr. Doch. Wenn du nicht immer riggen willst, schon. Ja, komm. Nein. Nur weil deine Knöte nicht haben, Oli. Richtig. Und dann hast du einfach 5 Routen mit dem Free Rig gemacht. Richtig. Ja, gut. Okay, weiter im Text. Ich habe schon Überleitung gemacht. Genau. Dann sind wir noch fischen, Oli und ich. Wie ihr vielleicht gehört habt, sind wir am Hallwilersee gsi, an dem wunderschönen Tümpeli. Der Hallwilersee ist eigentlich schon ein cooler See. Ist ein mega schöner See. Ja. Und auch einigermaßen ruhig. Am Anfang nicht so, am Anfang war er ein bisschen wellig dort auf der ersten Seite. Nachher war er eigentlich eher ein bisschen ruhig gewesen. Ja, aber auch jetzt finde ich vom Schiffsfahrverkehr ist jetzt auch nicht viel absolut. gelaufen. Gut, Ein paar Segler. Was war es? Nein, es war Samstag. Samstag? Ja. Eben, es ist eigentlich Samstag, Ja. wo jeder Absolut. normale Schweizer kann fischen kann. Ja. Und ich glaube, wir sind 3 Angler gewesen, habe ich etwa gesehen. im Boot. Fischerbötchen habe ich Ja. eins gesehen. Gerade am Anfang bei der Body. Ja, so ein Bassboot und die 2 älteren Herren habe ich gesehen. Ah ja, stimmt. Ja, genau, stimmt. Die Eltern. Und mir. Ja, und Also- sonst eigentlich, also wirklich voll okay. Ja, der Oli hat eben mit dem Free Rig ein bisschen, aber du kommst ja dann auch noch dazu. Du hast es auch noch bei dir auf der Woche. Ja, wir können ja jetzt schon ausdeutschen. Also. Also wir haben probiert Hecht und ein bisschen Egli ist so im Fokus Ja, gestanden. und Wels. Hecht und ich, Wels, ich, ich, ich stimmt. wollte eigentlich einen Wels klopfen, weil wir ja letztes Mal den Markt dabei Ja, stimmt. Weißt du was? Es hat mir einer geschrieben gehabt, auf meine Story, wo ich da den Barsch gefangen habe. Und du ja nachher, wo ich gesagt habe, du mach klopfen, weil ich wollte der Community zeigen, Ja, wie gut der Nico schon klopfen kann, das du eigentlich noch nie gemacht hast. ja. Ist Also, eigentlich- es hat eigentlich nicht schlecht. Eben, es ist schon hure gut Also- gegangen. Und dann hat mir einer ohne Scheiß geschrieben und gefragt, ja, muss man für Barsch auch klopfen? Dann habe ich geschrieben, nein, natürlich nicht. Der Nico hat nebenbei Wels gefischt Ja. und ich habe dieser Nein, Zeit aber schnell Barsch Es hat, abgegriffen. es hat nicht schlecht funktioniert, glaube ich. Also die ersten paar Klopfer sind gut rausgekommen. Da hat es ein paar gegeben, die ein bisschen weniger gut waren natürlich. Aber gell, also ich finde, für das erste Mal Klopfen so, habe ich eigentlich okay gefunden. Also Wie hast du den Hechtbestand gefunden im Hallwiler See? mäßig lässig. 0? Jawohl. Also wir haben doch auf Hecht gefischt, auch mit Hechtköder und auch beim Egli-Fischen. Ja, und dort, wo wir den Aber- Beetfisch gesehen haben, aber Ja. kein Hecht rum. Nein, nichts. Also, Im Freiwasser haben wir 1-2 gesehen, ich aber habe noch mit dem Livescope sind wir ja noch unterwegs gewesen und es ist wirklich, also auch das mal wieder. Ich bin ja schon mal im Sommer bin ich mal drauf gewesen. Ist es das Jahr? Nein, ich glaube letztes Jahr gewesen, bin mir nicht ganz sicher, mit dem Kajak. Und dann habe ich bis in die Nacht hier gefischt und ich habe keinen Hecht wirklich gesehen. Und das mal auch wieder. Also irgendwie, ich weiß nicht, vielleicht hat der See so einen schlechten Hechtbestand oder wir sind einfach halt am letzten Ohr gewesen. Keine ja, das Ahnung. kann auch sein. Barsch hat es gehabt, die haben wir verwünscht, also einmal Egli ich. hat es gehabt, der Oli hat ein bisschen Egli gefangen. Ich bin halt nicht gerne in den Kinderstuben unterwegs und die feine Angelei liebt mir nicht so. Also man muss eher sagen, am Nico liegt das überhaupt nicht. Nein, wirklich nicht. Nein, wirklich nicht. Also, Zuerst hast du einen Chick hergemacht, nichts gegangen, ich Ja. weiterhin mit dem Free Rig Ja. abgeräumt. Dann Also hast du einen Dropshot hergemacht, ich habe auch alles nicht. andere probiert. Ich habe alles andere probiert, ausser so Rig-Geschichten und so feine Fischereien. Aber hast du schon mal überlegt, das könnte am Angler liegen? Ich meine, aber schlussendlich hast du das gleiche gefischt wie ich und ja, ich habe gefangen, du nicht. Sag einfach nur 7-0. Vielleicht liegt es 7-0, Nico, 7. Wenn wir zu über 0. Holland diskutieren. Wie viele Zander hast du gehabt? Scheiße, hör auf. Okay, am letzten Tag. Wie viele Egli hast du gehabt? Gut. Egli habe ich den grösser gehabt wie du. Am letzten Tag. Dort hast im Zanderspot. Wie viele Fische hast du dort am Sonntag? Warte. Dort habe ich, wow, warte schon, dort habe ich einen Warte, 80er Hecht warte, rausgezogen, warte, dann kannst du Jetzt gar gibt's nichts ja sagen. Beef, jetzt gibt's Warte, Beef. Jawohl. Du hast in der Ja, das kann man sagen, in der Dümme hast du noch den Hecht gefangen. Du hast ihn schon aufgegeben. Du hast ja, ich habe auf die Zander gefischt und nicht auf die scheiß Hecht. das Fischen hast du schon aufgegeben. Nein, Aber Fisch ist habe ich okay. nie aufgegeben. Ist okay. Zander habe ich Du aufgegeben, die. bist ja wegen dem Zielfisch mitgekommen, wegen dem Hecht. Genau, nicht weil ich auch einen Zander fangen in Holland. Entschuldigung. Ja genau, der fängt mir ja nicht Kann man an. auf Holland fahren und keinen Zander fangen, Flo? Nein, wirklich. Okay. Wie Aber, kann man das? das? Aber das ist ja der Flo der richtig. Der kann dir dann schon noch ein bisschen Unterstützung geben. Kann ich Der Ja, kennt Ja, sich- der er kennt soll sich mir gut mal aus von seinen Spots Teamfisch. durchgeben vom Roman. Gut. Genau, lassen wir mal das Fischerei-Zeug Jawohl. auf der Seite. Dann sind wir mit der EAWAG noch im Gespräch gewesen. Wir haben Jawohl. ja vorletzte Woche im Podcast mit dem Marc haben wir über Quagga-Muscheln diskutiert. Wir haben dort die dumme Idee gehabt, wir könnten eigentlich mal die EAWAG anfragen. Ist dann doch noch gut geworden. Wir haben mit dem Das ist verdammt schnell gegangen. mega, wir haben mit dem Doktor oder nicht? Keine Ahnung, Nein, nicht rühmen ich oder habe so. gemeint Forscher.
ja, auch Forscher kannst Whatever. Doktor sein. Wir finden es noch raus. Mit dem Pietsch Park haben wir können, einen Call machen. Da sehen das Reel dann sicher auch bald. Und im Podcast vom, keine Ahnung wann, Erst 2. Genau. November, 3. werden November, 3. wir dort November. darüber diskutieren. Und das Ganze ein klein spielen, war ein sehr spannendes Gespräch gewesen, unbedingt. Also Mega. für das, dass wir eigentlich 15 Minuten angesagt haben, hat er da gerne erzählt. Mhm. Und ja, das war cool, spannend. Nicht mehr wundern, wie es dort weitergeht. Da können wir dann noch drauf zurück. Jawohl, in der nächsten Episode. Genau, nächste oder übernächste, ja. Dann war die Herbstmesse noch beim GoFish in Steinhausen. Das war auch ganz cool gewesen. Dort konnte ich mit Maximus ausstellen. Habe noch vereinzelt ein paar Major-Fischköder mitnehmen. Und es ist eigentlich gut gelaufen. Die Oli habe ich ein bisschen vermisst dort, weil Fischverrückt ist schlussendlich die Frage gewesen. Also so ein bisschen das Gewinnspiel. Wie viele Episoden hat Fischverrückt aktuell draussen? Da waren es noch 18 gewesen. Ja. Jawohl. Das haben sie ein paar gewusst, weil die haben alle den QR-Code scannen. Man hat gesehen, wie die Kurven dort einen riesen Bogen, einen riesen Ausschlag gemacht haben. Die haben nachher alle unseren Podcast gehört. Genau. Warte schnell. Nein. Nein, aber es war cool. Spannende Messe. An dieser Stelle danke, Krigi, dass du mir die Möglichkeit gegeben hast. Ist sicher für das Marketing mega cool gewesen. Wir haben auch einige Routen noch verkauft. Also auch von seiner Seite her ist es recht gut gelaufen. Von dem her top. Dann, ja, hey, wenn ihr einen Podcast hört, bin ich bereits schon geheiratet. Dann kann ich nicht mehr sagen, Freundin. Warte jetzt, Applaus, Applaus, Applaus. Oh Nein, nein, falsch. Nein. Nein, wenn das Zina gehört. Danke. Willkommen im Club. Genau. Dann bin ich auch endlich so weit wie der Oli. Nur habe ich mein Leben im Griff mit der Zeit. Nein, ist gut. Nein. Hey, und man glaubt es fast nicht, aber am Samstag wird geheiratet, am Sonntag kommt der Podcast und am Mittwochmorgen am 1 geht es bereits schon voll. Dass du deine Eier darfst behalten. Aber es geht mit einem Kollegen auf Holland. Mhm. Wir reden dann, glaube ich, nochmal Ja, drüber. und sie geht übrigens Ende Monat geht sie noch auf Rom. Also von dem her, auch mit der Kollegin nicht mehr. Romantisch. Also von dem her, genau, wir haben getrennte Flitterwochen. Schön. Ist, Anglerfilterwochen ist perfekt. oder? Ist cool, Ist oder? Cool, ist cool. Perfekt. Wir sind ja im Sommer zusammen, also im September sind wir mit Ja, und die haben schon das Kind gemacht. Also ja, Sex ist kein Thema bei euch. Ja, es ist alles okay, wir haben alles im Griff. Alles gut. Oli, wir reden dann in ein paar Monaten dann drüber. Ich gut. freue mich. Ich freue mich drauf. Ich will einfach so ein anderes Leben haben, als alle sagen. Genau, absolut, dort sicher. Und dann habe ich heute noch gemacht. Ich habe mir Lamelli bestellt. Ah, sind sie jetzt erhältlich? Auf bullseye.ch oder komm, einfach Lamelli geben Google und ich habe den Lamelli bestellt. Ich bin so gespannt auf den Köder. Ich finde ihn nicht sonderlich schön, muss ich ehrlich sagen. Ich würde ihn, Nicht kaufen, wenn du ihn einfach so würdest sehen. ja, also wenn es den schon länger würde geben und den im Laden würde hängen, würde ich sagen, nein, gar nicht. Aber es ist doch, keine Ahnung, ich finde, er hat irgendwie einen gewissen Reiz an sich. Er ist irgendwie so ein bisschen, ja, keine Ahnung. Ich weiss nicht, ob es ein Gamechanger könnte sein. Das glaube ich zwar nicht ganz, aber keine Ahnung. Irgendwie finde ich ihn doch noch ganz okay. Und jetzt haben wir mal bestellt, mal schauen. Ist in diversen Grössen, ich glaube von 2,8, 3,5 oder 2,3 und 3,8 Inch, 4 Inch und 9 Inch erhältlich. So. Und ich habe mir jetzt mal von allen Grössen ein bisschen diverse Farben bestellt. Die Farben sind noch geil, vor allem von so Spezialfarben. Die finde ich noch recht geil. Ja. Ich werde dann sicher mal ein Foto machen und mal aufladen. Apropos Fonso, habe ich gedacht, wäre auch mal noch ein Gast zum Einladen. Ich habe es eben nicht gedacht. Ich wollte jetzt gerade sagen, wer weiß, vielleicht können wir ja den Fonso mal einladen und er nimmt ein paar Lamelli und von seinen Rickheads mit zum Verlosen. Markus, wenn du das hörst, bist herzlich eingeladen da bei uns im Podcast. Geil. Ich kann ihn einmal anschreiben. Ich kann mir heute überlegen, ob ich ihn anschreiben für das Gewinnspiel. Dann dachte ich, ja, komm, ich warte noch schön. Ja, das wäre eigentlich meine Woche auch schon gewesen. Mehr bin ich nicht fischen oder so. Ja, du. Bei mir hat es auch nicht mehr Fische gegeben diese Woche. Eben, wir haben das ja schon ausgedeutscht, dass wir zusammen gegangen sind. Sehr cool gewesen auf dem Boot. Wieder mal ein bisschen draussen, wieder mal ein bisschen Fisch an der Angel, das ist immer wichtig. Dann hat bei mir sehr viel Zeit in Anspruch genommen, einfach das Ganze, dass wir auch das können, Videocall-mäßig Podcast, je nachdem in Zukunft machen. Wir wissen nicht, wie das kommt. Bei mir
Sicher im November, dass wir gleich mal eine Episode machen können. Schön, bist du doch auch ein bisschen Gell, skeptisch. Ja, gell. das gefällt mir. Ja, ja, das gefällt mir. Aber mal schauen, wie das kommt. Aber wir haben es gerade nutzen für das Interview, das war natürlich super. Das war gerade mal eine Probe. Dann, endlich, Gottverdammt, ist das lang gegangen. Mein Nace-Schuh ist da! Bitte, das hat einen Applaus verdient. Nein! Ja, super, der geht So. auch. Ich meinte, du machst den anderen. Nein, den kann ich nicht schon wieder bringen. Jawohl. Ich finde ihn, optisch würde ich ihn gar nicht kaufen. Nein, Aber ey, bequem wo ist er. ich den Bequem gesehen habe bei ist er. dir, Oli, was ist, du hast hinten für am Vers hast so einen Nöppel. Ja, Was bringt der? keine Was Ahnung. ist das? Was ist das? Das Frag sieht aus wie ein Flowers Geschwür. sowieso, der das gemacht hat. Das ist jetzt wieder ein Geschwür. Sind sie wenigstens bequem? Sie sind brutal bequem. Gut, das sind immerhin. Immerhin. Genau. Dann eigentlich wäre... Was Ja, ich noch sorry. will sagen, sorry, wegen dem Fischen. Jawohl. Ich weiss, warum sie nicht gefangen haben. Ja, ich auch. Nicht wegen den Ace-Schuhen. Nein, Ronny, du bist schuld. Sorry, aber ich habe deine Socken angehabt. Ich kann eigentlich ein Foto machen mit einem Fisch, mit einem Stückchen Thunsocken, aber sorry, Ronny. Ja, für dich, Flo, wo der Ronny da war im Podcast, weißt nicht, ob du die Folge gehört hast, hat er uns Söcke mitgebracht. Eigentlich mega lieb von ihm. Ja. Mega lieb So von ihm. weisse, schöne Stücke Ja, Söcke. genau. Genau. Dann wollte ich mit dem Gesi ein Catch and Cook machen. Der Gesi haben wir leider wegen einem familiären Notfall müssen absagen. Wäre ein geiles Video geworden. Wir wollten gerade live Barsch fangen und dann Rap oder so machen mit Barsch. Knusperli. Okay. Ich hoffe, Gesi, wir können das irgendwann nachholen. Hey, dann kommen endlich meine Warthosen zurück. Sie werden mir ersetzt. Ich habe irgendwo einen Schnitt gehabt. Ich habe sie zweimal angehabt, neu bestellt. Für viel Geld. Und sie werden mir zum Glück ersetzt. Was sind es für euch? Guideline. Ja, eben nicht gerade eine günstige Marke. Ja, das wäre eigentlich meine Woche gewesen. Cool. Dann würde ich sagen, gehen wir in die nächste Rubrik. Infos aus der Szene. Ja, so. Ich glaube, der Nico wird anfangen Ich heute. bin besser vorbereitet. Ja, Heute machst du mal den Daniel, hä? ja und zwar, Flo, erzähl etwas. Wie ihr merkt, der Nico Meine hat Infos, nichts. nein, ich habe keine Infos. Ich habe noch Angling International angeschaut heute und ich habe tatsächlich nichts gefunden, wo irgendwie lohnenswert ist zum Erzählen. Also Hey. ich hatte heute trotzdem eine Info. Sorry Jungs, ich bin immer noch krank. Moment, ich muss hier einmal kurz. Zum Glück heirate ich nicht am Samstag. Also wir haben ja bei uns in der Gruppe auch einen Teamchat. Das war der deutsche Teamchat. Anscheinend gab es jetzt hier irgendwie eine Anmerkung, dass in Holland bald Filmverbot herrscht. Die ersten, sagen wir mal, Angelvereine in Holland haben sich dazu geeinigt, zu sagen, ja, irgendwo in gewisser Form filmtechnisch nicht mehr gewisse Gewässer filmen zu können, weil ja zu viel Spots freigegeben werden. Und das, also ist übrigens auch bei IC in den Angel News, könnt ihr euch mal anschauen. Oh wow. Also schien ja dann doch ein bisschen bei uns im Chat als hin und her viel Aufruhr. Also viele aus dem Team am Fischen ja auch in Holland. Also von daher ist das ein Thema für sich. Aber ja, war einfach mal ein bisschen mit der Versuchung spielen, was passiert, wenn man nicht mehr in Holland posten kann, filmen kann, was anderes. Ja. Also da glaube ich, kann schon einiges sich verändern oder würde einiges massiv verändern, wenn das zustande käme. Ja, vor allem nur schon die ganze Turnierfischerei. Ja, da ist das viel auf dem ist ja- Spiel. Also ich kann mir nicht denken, dass das natürlich jetzt komplett so überschwappt, aber das sind halt schon mal die ersten Andeutungen, dass gewisse Vereine ihre Reviere zum Streaming oder Wiedergabe sperren, Wow. was auch schon mal eine Ansage ist. Das waren so die Highlights Wow. des Tages. Aber das wird spannend, wenn sie das Ja, durchziehen. das wird recht heavy. Ich glaube, da können wir sicher einmal mit dem Robin ein bisschen drüber reden. Der Robin ist ja auch von den Toppies gut in der Angelszene dort verankert. Er war ja der gewesen mit dem Wiederhakenverbot und dem Ganzen. Stimmt, das ist auch, wo er da Ja. war im Podcast. Genau, also von dem her, ja, aber wäre sicher spannend. Ja. Hey Robin, du bist noch hinten an mit Podcast, hast du etwas gesagt? Von dem her, los mal rein, hau durch. Wir sind da gespannt, ja, was da weitergeht, was der Flo erzählt, ja, absolut.
Gut, also. Ja, also dann hat der Flo einfach eine News mehr als ich. Also, hä? Ja, aber für das, dass er Ja. Gast ist und das erste Mal einen Podcast Ja, ich macht, bin ist heute er auch schon ein Gast. Ich bin heute auch Stimmt. Gast. Du bist Ja, nicht. Gast in deiner eigenen Wohnung. Ja, also, hey. Hey, am 28. September war Catch and Clean Day. Schade, habe ich das nicht vorher auf dem Schirm gehabt. Hätte man eigentlich etwas können von Fisch verrückt machen. Mega coole Aktion, wo die Schweiz auch mitgemacht hat. Ich glaube, es war europaweit gewesen. Ja, ich habe irgendetwas gesehen in den Social Media, im Facebook irgendwo. Ja. Dann habe ich vorhin schon gesagt, Nice-Schuhe sind verschickt worden. Haben alle bekommen, die eine bestellt haben. Bravo. LMAB hat 2 neue Rotfaden rausgebracht. Shoot and Jerk, 2 Meter lang, 20 bis 60 Gramm und 30 bis 80 Gramm Wurfgewicht. Ich glaube, die hat Enrico, wenn ich nicht alles täusche, im Video an der Messe vorgestellt. Meinte ich, das habe ich schon gesehen bei ihm. Aber ich finde so eine Jerk-Route, die darf doch bis 100 Gramm haben, ne? Also, Ja. also. Es gibt keinen. Ja, Nichts- nein, nichts nein, aber ich extrem. sage, weißt du, so, also wir haben auch Jerks da, die sind irgendwie, keine Ahnung, die sind leicht, die sind irgendwo bei 20 Gramm, aber so ein richtiger Jerk, die hat doch, Ja, wenn du schon an die Swimbait-Geschichten Ja, denkst, die irgendwie- sind viel schwerer. du bist doch froh, wenn du irgendwo 100, 120 Gramm hast oder so, ne? Darum dunkt es. Aber ich habe allgemein das Gefühl, in Deutschland sind die Routen ein bisschen anders geweitet, also eher leichter als bei uns in der Schweiz, dunkt es mir. Ja, also Frankreich genauso. Also ist wahrscheinlich hier in der Schweiz, wo wir heavy fischen. Schon, wirklich, ist Frankreich auch Also eher von, ja, leichter? ja, ist, auch, vom Markt her. ist vom Markt her auch leichter. Aber die Leute fischen auch kleiner, Mhm. generell in Frankreich. Aber wie gesagt, von einem Land zum anderen doch viele kleine so Feinheiten und Unterschiede, die man halt dann schon feststellt. Mhm. Am Ende, gut, ist es jedem überlassen, wie er natürlich fischt. Ja, Heutzutage- Du findest ja heutzutage alles auf dem Markt, aber tendenziell ja, ist es eher kleiner. Dann am 9.11. ist Fish Day in Bern. Gemeinsam mit Patagonia, Fisch CH Stucki und Petri Heilmagazin gibt es Vorträge, Gewinnspiel und einfach so ein bisschen Austausch unter Angler. Ja, sicher Cool. für die gehen wollen, nehmt das wahr, 9.11. Genau, in Bern. Dann habe ich im Fall einen neuen Shop gesehen auf Insta. Aber ich glaube, es gibt ihn schon ein bisschen länger. Ich wollte es gerade sagen. Swiss Bait aus dem Thurgau in Armiswil hat hochwertiges Equipment, Egli, Hecht und Zander spezialisiert. Möchten die nicht selber Köder noch? Das weiß ich nicht. Keine Ahnung. Ich habe Falls das jetzt einer, noch falls gesehen. einer zulässt und die sieht, kennt, haut es mal ein. Ein paar Infos wären sicherlich nice, ja. Von dem her. Das wäre es gewesen. Jetzt! Ha! Freue ich mich auf die nächste Rubrik. Flo, da kommst jetzt du zum Zug. Thema! Ja, dann nimmt er nochmal einen grossen Schluck Ich Ingwer würde auch. ich würde die Dose leeren, ehrlich gesagt. Ja, ich habe mir natürlich während dem Podcast noch ein paar Fragen Du bist aufgeschrieben. super. Weil du kennst ihn ja schon mehr oder weniger, ich gar nicht. Also der Flo und ich, wir haben noch nie miteinander zu tun gehabt. Wir haben uns auch nicht an der Sportfischermesse gesehen, wenn es mir recht ist. Ja, hey, Flo. Soll ich gerade anfangen? Hau raus! Schieß rein. Also, Fish Explorer Ja. ist deine Firma. Ja. Hast du im Nebenerwerb. Also, Also es ist eigentlich eine Marke. Ja. Genau, perfekt. Ja. erzähl weiter, erzähl weiter. Nein, ist gut, ist gut. Ich warte. VIP Fishing. VIP Fishing ist das Vertriebsunternehmen, das ist die Firma im Endeffekt, die sozusagen alle Marken hält, inklusive Fish Explorer. Und dort, wie Olli vorhin erwähnte, haben wir dann jetzt aktuell 9 Marken im Vertrieb. 9. Eine Welche? verloren. Monkey Lure ist raus. Und welche Oh, anderen? können wir da gerade einhängen? Ja. Weißt du da mehr? Das haben wir, wenn nicht, vier Podcasts sicher zurück mal diskutiert, wo wir ja gewusst haben, der Louis. Das ist ja. Ist das Das nicht ist 1. im April, April-Scherz das ist im gewesen? April Das ist schon länger gewesen, her, in dem Fall, genau, wo der genau. Louis gewechselt hat zu LMAB. Alle haben gedacht, Das war kein Ah. Scherz. alle haben gedacht, der Scherz, oder? Wir haben das da diskutiert und wir haben uns immer gefragt, was passiert mit Monkey nein, Lures. Also im Podcast, also es ist ein Scherz, gewesen, oder? Nein. Nein, Ah, doch nicht. Eben, nein. weil im Podcast haben sie nachher auch gesagt, es ist wirklich so. Genau. Genau. Und sie wollen ja unbedingt mit ihm, sie sagen es immer, sie wollen mit ihm einen Podcast machen,
wo sie das Ja, Ganze richtig. auflösen. Genau. Aber sie sind recht schlecht in dem. Was geht dort weiter? Ja, ist eine gute Frage. Ja, wie gesagt, eigentlich nicht viel. Ne? Sie haben es verkauft, oder beziehungsweise du jetzt verkauft. Monkey Lures? Ja, Monkey An Lures. LMAB. An LMAB, Okay. ja. Und Aber er ist immer noch das Aushängeschild von Monkey Lures. ja, er arbeitet auch weiter dafür. Also Ja. das bleibt unverändert, denke ich. Und somit von 10 auf 9 Marken geschrumpft. Und damit ist sozusagen im Endeffekt die Struktur, wie sie jetzt aufgestellt ist, sowohl für die Schweiz, Deutschland, Frankreich, Belgien aufgestellt. Und dann ist jede Marke ein bisschen, die wir halt vertreten, von einem Land zum anderen ein bisschen unterschiedlich. Und das macht auch für uns die Aussteuerung auf die Länder natürlich schon relativ komplex. Also wir haben manche Marken, wo wir 3 Länder vertreten, manche Marken, wo wir 4 Länder, manche Marken, wo wir ganz Europa vertreten. Also es ist sehr unterschiedlich von einer Marke zur anderen. Und also worauf ich eigentlich immer versuche, einen Wert zu legen, ist, dass die Marken, mit denen ich in Kontakt komme oder mit denen wir dann zusammenarbeiten, dass jede irgendwo einen Mehrwert hat, die eine andere Marke zum Beispiel nicht hätte. Und wie gesagt, ich habe ja auch 2 Marken hier aus der Schweiz, die wir vertreten, also Stucki und Toppies. Die sind ja schweizweit bekannt und kannte ich auch schon davor, aber es macht halt extrem viel Spaß festzustellen, dass jedes Land trotzdem auch irgendwo was zum Vorzeigen hat. Und mein Ziel ist es eigentlich, versuchen, den Leuten, die jetzt woanders leben, Möglichkeiten zu geben, an Tackle zu kommen oder an Marken, die sie sonst wahrscheinlich nie gesehen hätten oder wie gesagt, sich nicht damit befasst hätten. Und dahinter ist eigentlich Fish Explorer, wo wir eigentlich mit der Community uns kümmern, diese Marken, die jetzt nicht unbedingt bekannt sind in den Ländern, wo sie halt noch nicht sind, an die Community zu bringen und Social Media mäßig oder Sichtbarkeits-YouTube-Channel oder was auch immer nach vorne zu bringen und sichtbar zu machen. Der YPC gehört natürlich auch dazu, aber jedes Land hat so ein bisschen seine eigene, sagen wir mal, Strategie, mit der man promoten kann oder beziehungsweise die Produkte vorstellen kann. Am Ende ist es immer das Gleiche. Die Leute müssen überhaupt erstmal sehen, dass es diese Produkte gibt. Und basierend auf dem können sie sich dann aussuchen, ob sie diese Produkte mal ausprobieren wollen und fischen wollen. Und wir im Hintergrund sind eigentlich mehr oder dienen dazu, ein bisschen als Sprungbrett den Leuten eben zu zeigen, was es für Möglichkeiten gibt. Und also die letzten Marken, die wir jetzt dazu geholt haben, sind einmal eine japanische Marke, Blue, ist eine komplette Meeresangelmarke für Wolfsbarsch, haben sich aber jetzt auch auf das Raubfischsegment spezialisiert. Das werden wir dann auch an der Messe Berlin vorstellen. Kommen wirklich sehr, sehr coole Sachen von den Japanern. Das haben wir auch für Deutschschweiz oder haben wir das einfach für Deutschland? Nee, auch für für die die Schweiz. Ja, auch für die Schweiz. Ist immer die Sache, die Schwierigkeit ist eigentlich die Aussteuerung der Produkte pro Land. Das ist auch kommunikationsabhängig und strategiemäßig abhängig, wie man die Produkte dann auch platzieren möchte. Daher auch, denke ich, hier der Vorteil vom digitalen Netz, weil man einfach viel schneller aussteuern kann. Und im Nachhinein kommen dann effektiv auch die Leute oder die stationären Händler dazu. Aber man hat halt eine schnellere Aufschaltmöglichkeit auf das digitale Netz. Wir haben natürlich auch ein paar digitale Online-Händler hier in der Schweiz, die unsere Produkte vertreten. Also ich denke mal, das wird sich auch alles einpendeln, dass man zu den Produkten auch hier in der Schweiz kommt. Die andere Marke, die wir jetzt auch vor kurzem, sagen wir mal, vertieft haben, das ist Chase Baits. Da kennst du dich ja ganz gut aus, Olli. Oh ja. Ja, bist ja Chase Baits Spezialist mittlerweile. Was sind das für die? Das ist eine australische Marke. Aus Australien. Sind das die, wo du mal Chatbaits? Sind es nice? Nein, Nice sind nein. nicht die. Nee, das sind, also die sind, sagen wir mal, eigentlich ja, sehr, sehr originelle Köder, die man so eigentlich gar nicht hier sieht. Also das sind, die haben sowohl Süßwasser als auch Salzwasser Köder und der Vorteil von Chase Baits ist eigentlich das TPE-Material, also sehr, sehr Also nachhaltige wie Köder. Toppis eigentlich, Genau. wo kannst du ziehen bis Genau. zum geht nicht mehr. Ja. Genau, gleiches Okay. Prinzip, ja. Okay. Und da haben wir uns natürlich auch jetzt mit sehr vielen Neuheiten eingedeckt aus Australien. Sehr geile Topwater Baits. Ja, Für Hecht.
haben ein paar wirklich coole Köder. Und wie gesagt, und gleichzeitig ist es für mich immer die Herausforderung, natürlich versuchen, dass man alle Marken im Sortiment gleichwertig pusht und gleichwertig nach vorne bringt. Und dann ist es wirklich auch sehr abhängig von einem Land zum anderen. Manche springen viel besser auf eine Marke an einem Land, manche anders, und dann steuert man das sozusagen oder versucht jedenfalls da, wo man sieht, dass das Interesse wachsend ist, natürlich in dieser Richtung mitzuziehen und für die anderen Länder was andersrum. Aber am Ende dreht sich schon alles, und das ist eben auch die spannende Sache, denke ich, für mich, wo ich eben sehe, dass man mit auch, sagen wir mal, unbekannten Produkten in einem Land Marken sichtbar machen kann, die schon eine gewisse Bekanntheit haben. Es sind ja alles keine unbekannten Marken, es sind alles bekannte Marken mit viel Arbeit im Hintergrund von denen, die diese Marken nach oben gezogen haben. Aber es ist immer noch verblüffend, wenn man eben sagt, man geht aus dem Land raus, wo die Marke präsent ist, dann ist man beinahe auf Status Null. Also ich rede auch jetzt hier nur von uns im Bereich, die Angelszene, also, aber es betrifft eigentlich jedes Businessmodell gleich. Ja? Es ist nicht zu unterschätzen. Man hat das Gefühl, dass man vielleicht ja jetzt in Europa alles gleichwertig findet, ist aber nicht der Fall. Und das muss man nicht ganz vergessen. Was ist so in der Schweiz so die Marke, wo du sagst, wo ihr im Shop habt, wird am meisten gekauft? Ja, das ist, also gut, Stucki ist ja Stucki, aber die vertreiben wir nicht in der Schweiz. Aber ich denke jetzt mal, eine ganze Zeit lang hatten wir natürlich schon auch Monkey Lures recht aktiv. Pikecraft ist auch eine sehr, sehr coole Marke. Also das ist jetzt keine Ködermarke, aber es ist eben, sagen wir mal, also für die es kennen, ist eine Stinger-Marke. Also das heißt, alles, was jetzt auf das ganze Rigging betrifft, ist in meinen Augen auch vielleicht zu unterschätzt aktuell, also von den Anglern generell, weil die Leute sich natürlich schon immer gerne mit Ködern eindecken, und dann kommt die große Frage, ja, wie bestücke ich die Teile jetzt? Was für Höhe nehme ich jetzt? Welche nehme ich, Genau. in welcher Größe, und ja, Genau. absolut. Ja. Und da haben wir bei Pikecraft eigentlich eine sehr, sehr gute Lösung und auch ein sehr, sehr hochwertiges Produkt. Also die werden ja alle handgefertigt in Deutschland mit wirklich letztem oder besten Sortiment an Haken. Also ist ja nur mit BKK-Haken, wo dort gearbeitet wird. Und man hat immer noch die Möglichkeiten, ja, handgefertigtes Produkt mit deutscher Qualität auch anbieten zu können. Und die Schwierigkeit bei solchen, sagen wir mal, Marken ist es, die Erklärung abliefern zu können. Und da kommen wir halt auch ins Spiel, weil viele Informationen ja trotzdem beim Angeln über das Visuelle funktioniert. Das heißt, viele unserer Kommunikationen sind ja über Reels oder beziehungsweise online über Videos, Podcasts und was auch immer. Und am Ende stellst du eben fest, wenn die Leute das nachvollziehen können und nachmachen können, dann verstehen sie es. Und auch die Läden, mit denen wir zusammenarbeiten, die zum Beispiel das Pikecraft-System führen, die sagen auch, du musst natürlich dir schon einmal die Zeit nehmen, den Kunden oder den Angler einzustufen, um ihm zu erklären, was für Möglichkeiten so ein System bietet. Aber ab dem Moment, wo es verstanden wird, dann ist es wirklich radikal, wie schnell die Leute ihre Box umstellen, weil am Ende genau so ein System dir eben die komplette Vielseitigkeit des Angeln nochmal komplett neu definiert. Also ich meine, es ist nicht ganz einfach, sich zu sagen, okay, wie jetzt vorhin gesagt habe, ihr seid irgendwo am Wasser, auf dem Boot, je nachdem, was eure Struktur jetzt gerade ist. Du kannst in 2 Sekunden eigentlich das System wechseln, indem du den Köder gleich geriggt lässt, aber eigentlich nur oben mit dem Bleikopf spielen kannst. Und das bieten natürlich jetzt mittlerweile auch ein paar andere Systeme. Das ist jetzt nicht nur Pikecraft, aber also er ist mit der Erste, der es sozusagen richtig umgesetzt hat. Und er arbeitet eben mit den besten Komponenten, die es aktuell auf dem Markt gibt. Und das macht wiederum auch einen Unterschied, weil ab dem Moment, wo es halt die Person ist, die es erfindet, ja, hast du immer einen Schritt voraus im Vergleich zu denen, die es dann nachmachen. Und da bin ich sozusagen wirklich auch sehr, sehr positiv überrascht worden, als ich die Marke aufgenommen habe,
wo ich auch nicht wusste, worum es ging. Und in dem Moment, wo man sich dann einmal mit auseinandersetzt, dann versteht man halt sehr schnell, was für eine Vielseitigkeit so eine Marke zum Beispiel bietet, die jetzt nicht unbedingt eine Ködermarke ist. Nehme ich an, werden wir auch im YPC irgendwann früher oder später sehen, wenn der Roman heißt er, oder? Ja. Richtig? Auf Hecht Auf Hecht fischt. geht wahrscheinlich, Genau. ja, ziemlich sicher. Ja. Ich habe aber noch bei den Brands, du hast vorher gesagt, 10 Brands gehabt, Ja. Monkey Lures nicht mehr. Ja. Wir haben Stucki, wir haben Toppies, wir haben Fish Explorer, wir haben Australien, wir haben Japan noch, die Ja. 2 Brands, die du vorher gesagt hast. Dann haben wir Picecraft, Ja, dann haben wir noch die anderen 3. Hostage Valley haben wir noch. Hostage Valley, kennst du auch? Ich glaube, bist auch du so ein Hostage Valley-Typ, ne? Weniger. Okay, sag mir etwas, habe ich aber noch nie irgendwie. Ja, es ist eine reine Hechtmarke. Also Ja. die führen wirklich hauptsächlich Hechtköder. Finde ich geil. Das sind geile Sachen. Auch dort. Was haben wir noch gesagt? zwei. Vom. Das fällt mir gerade nicht ein. Der nein. Ja, Lure Junks, genau. Lure Junks. Lure Chunks, geil. Die haben geiles Flavor. Ja, Mega, die mega. sind mega. Die, Ja. Fishing Ghost. Fishing Ghost. Sehr geile okay. Baits. Fishing Sehr geile Ghost ist auch, okay, dann haben wir nachher alle. Ja, haben wir Okay, Fishing Ghost ist auch ein Deutscher, gell? Ja, der kommt aus Bayern. Der Da habe ich Roman. mal so Roman. schlechte Erfahrungen gemacht mit dem. Boah. Ich habe den an der Messe getroffen, das musst du dann vielleicht rausschneiden. Nein, jetzt lasse ich genau rein. Ich habe den Hey, der an Roman ist Messe doch so ein getroffen. sympathischer Typ. Ich habe den an der Messe getroffen. Wir sind ist es in Wales gewesen, echt? Österreich, wo wir mal auf der Messe waren mit Majorfish Deutschland, bin ich unterstützend tätig gewesen. Und dann der fährt der Mercedes G-Klasse. Ja. Geiles Auto, geile Fahrt, wirklich mega, muss sagen, hey, Hut ab. Was ich einfach ganz niedergefunden habe, der hat auf dem Behindertenparkplatz parkiert. Sorry. Also, wenn du bist, easy, kein Thema. Glaube ich aber ist er nicht. Ich glaube einfach, dass er es geil findet, dass er Kohle hat, dass er sich in G-Klasse kann leisten kann, dass er einfach, ja, wo ich muss sagen, hey, sorry, absolutes No-Go für mich. Ich habe mir mal einen Köder gekauft von ihm. Ich habe den Köder, glaube nie gefischt. Werde ich seitdem auch nicht. Von dem her, ja, sorry, der Typ ist für mich und durch so. Ja, das sind so die Erfahrungen, die ich gemacht habe mit ihm. Roachy One, geiler Köder. Kann ich Ja, dir genau empfehlen. der. Wirklich? Ja, Der ist glaub, mega sogar- geil. Ich habe Ja, aber ich das Jahr glaub- einen 90er Hecht gebracht. Ich habe glaube sogar beim Luca gekauft, beim Swiss Perch Fischer da in der Perch Zone. Okay. Ja, that's Ja. it. Okay. Dann habe ich noch eine Frage. Ja, Und zwar, jetzt erzähl, hast ja, du gesagt, ihr habt ja 2 Schweizer Marken bei euch, bei Fish Explorer. Eine haben wir schon gesehen, YPC. Wann sehen wir die zweite? Haben wir nicht, nein, wir haben beide gesehen. Nein, wir haben nur Stücke gesehen. Nein. Ah ja, stimmt. Darf man nicht sagen? Okay, er enthaltet sich. Come on. Komm jetzt! Ich habe nichts zu sagen. Ich höre zu. Schade, haben wir den Anfang nicht aufgenommen, er hat uns zwar eigentlich versprochen, er gibt alles ehrlich preis. Genau, er hat gesagt, er gibt zu allem eine Ja. Antwort. Ja, aber keine Antwort ist auch eine Antwort, oder? Ja. Das ist schon Ja, so. ja, okay. Wo findet man euch? Wo findet man... Also du hast jetzt vorher gerade die ganze Organisation ein bisschen erklärt, wie das stattfindet mit VIP-Fishing bzw. Fish Explorer. Ja. Wer welche Aufgaben hat. Wo findet man euch in der Schweiz? Wenn jetzt irgendeiner sagt, ich will Roachy One. Ja. zum Beispiel oder ich will Pycraft System Ja. oder wo findet man das? Online. Also wir haben einmal Uff. vipfishing.com. Das ist unsere Landingpage fürs B2B-Geschäft, wo die Händler oder egal wer jetzt Interesse hat, nicht als Endkunde natürlich, mit uns in Kontakt zu kommen und von dort aus besprechen wir mal ein bisschen, was die Bedürfnisse von jedem Shop sind. Wir haben natürlich auch viel Mund-zu-Mund-Propaganda. Also es werden natürlich alle, sagen wir mal, Interessen weitergeleitet von den Markeninhabern außerhalb jetzt der Schweiz. Letztens kam auch nochmal für Pycraft wieder ein Antrag rein, der wird mir weitergeleitet. Dann nehme ich den Kontakt auf mit dem Laden oder mit dem Händler oder mit der Person, die Interesse hat, dort was mit uns zu machen. Und das ist eben der Vorteil, auch in der Schweiz zu wohnen. Also ich treffe mich auch gerne mit den Leuten. Also viel kann man effektiv am Telefon auch klären, aber ich bin eigentlich immer noch gern jemand, der sich auch ein bisschen Gesicht face-to-face trifft und das macht auch viel aus. Und das Gleiche haben wir natürlich auch in Deutschland und in Frankreich, was somit für uns dann auch die Zusammenarbeit auf die verschiedenen Länder immer von einer Person
oder eine Ansprechperson eigentlich relativ einfacher macht und ich bin halt in der Schweiz die Ansprechperson, weil ich ja hier lebe. Also von daher macht es für mich auch gleich Sinn, solche Anfragen direkt zu bearbeiten. In Deutschland jemand anders, in Frankreich jemand anders und in Belgien jemand anders. Okay, und wo findet man euch als B2C? Also wenn ich als Fischer etwas von diesen Marken will? Ja. Also wir haben, je nachdem, es gibt natürlich jetzt nicht jeder Shop hat ja alle 9 Marken. Also somit ist das nicht ganz so einfach, alle 9 Marken in der Schweiz von uns zu finden. Aber wir haben natürlich jetzt einen Teil stationär, wie zum Beispiel die Jungs von Hebeisen. Die führen natürlich schon einen Teil unseres Sortiments, sowohl physisch als auch digital. Dann haben wir den Predator Tackle, den Michi, der führt auch einige von unseren Produkten. Dann gab es den... Der führt Pikecraft. Der führt auch Pikecraft, ja, von uns. Dann hatten wir Perch Zone, den Luca, aber den gibt es ja, glaube ich, nicht mehr leider. Richtig, ja. Und jetzt seit kurzem sind wir natürlich auch auf der Marketplace Decathlon Schweiz aktiv. Also da findet man eigentlich unsere 9 Marken alle aufgeschaltet. Was erstmals für uns auch ein Durchbruch war, dass man überhaupt mal das ganze Sortiment anbieten kann. Also es sind immerhin 5.000 oder 6.000 Referenzen. Das ist viel. Und das kann man auch nicht erwarten, dass das in irgendeiner Form ein Händler anbietet. Das ist ja unmöglich. Dropshipping zum Beispiel oder so Sachen, aber die Frage ist halt auch, möchtet ihr das nicht, oder? Also wir haben Lager hier in der Schweiz, wo wir die Produkte auch physisch da haben und das ist die Voraussetzung, überhaupt auf dem Marketplace aktiv sein zu können. Du musst die Ware innerhalb von 2 Tagen verschicken können. Und das ist unsere Herausforderung gewesen, wo wir gesagt haben, okay, machen wir uns einen Shop in der Schweiz mit dem Marketplace auf oder nicht. Dadurch, dass ja unser Lager in Frankreich ist und dass wir aus Frankreich aus ganz Europa beliefern und die Schweiz eben dann doch wieder ein anderes Pflaster ist. Und dann war für mich aber trotzdem auch das Interesse, sich zu sagen, okay, also ich meine, es ist irgendwo frustrierend, wenn man sagt, man ist hier im Land, man arbeitet eigentlich für die Angel-Community und man kann im Land nichts anbieten, weil man alles außerhalb des Landes macht. Und das ist auch nicht die Logik, weil ich davon ausgehe. Und wir sehen es ja auch bei jeder Fischermesse, wo wir jetzt waren, sei es Hausmesse oder jetzt auch die Sportfischermesse. Wir sind ja da aufgetreten mit unseren ganzen Produkten oder ganzen Marken, die jetzt nicht von allen Fischern bekannt sind. Und das ist ja auch normal. Die gleiche Arbeit haben wir auch hier zu leisten in der Schweiz. Aber es ist trotzdem auch sehr angenehm zu sehen, dass die Leute sich dann auch irgendwo die Mühe und Zeit nehmen, Produkte auszuprobieren. Und seitdem wir jetzt die Marketplace hochgeschaltet haben, jeden Tag kommen Bestellungen rein. Also das heißt, die Produkte sind schon bekannt, weil es ja deutsche Marken sind. Und wir sind ja hier in der Deutschschweiz. Also die Deutschschweizer schauen ja trotzdem schon recht stark nach Deutschland. Und was dann wiederum die Westschweizer machen, ist das Gleiche. Die schauen nach Frankreich. Also im Endeffekt mit unserer jetzigen Strategie, wo unsere Produkte sowohl in Frankreich als auch in Deutschland vertreten sind, haben wir mit der Schweiz einen guten Mix, weil die Leute sich sowohl in Frankreich umschauen können als in Deutschland und dann verstehen, okay, das sind ja Marken, die es schon gibt und da probiere ich es mal aus. Und das ist eben die Sache, ehe man die Möglichkeit hat, mit gewissen Partnern zusammenzuarbeiten oder was aufzubauen, das braucht ja alles Zeit und das ist nicht zu vergessen. Der Zeitfaktor ist natürlich schon recht groß und dann ist eben die Möglichkeit, digital, sagen wir mal, einen ganzen Katalog anbieten zu können, viel schlagkräftiger, wenn man das so nennen kann, weil man eben den Leuten mehr Möglichkeiten bietet per sofort. Und danach kann jeder sich aussuchen, was er machen will. Und gleichzeitig ist es aber auch für uns sehr interessant, weil wir festgestellt haben, in dem Moment, wo das ganze Sortiment mal wirklich aufgeschaltet ist, dann kommen die Leute auch und schauen sich unser Sortiment mal an und melden sich dann. Und so kommen dann eben, wie gesagt, die Zusammenarbeiten mit diversen Shops, aber dann eher gezielt auf gewisse Produkte oder gewisse Marken, weil man natürlich nicht alles aufnehmen kann, das ist ganz klar. Okay. Eine Frage habe ich noch, bevor wir zur Community gehen können. Bevor man im YPC wechselt? Ja. Genau. Und zwar ist Holland auch ein Zielmarkt von euch. Sind ihr dort vertreten? Teilweise ja.
Also Okay. noch nicht, sagen wir mal, ist immer die große Frage, wo möchte man sich als erstes niederlassen. Es ist natürlich ganz klar, dass Frankreich, Belgien unser Hauptpflaster ist, weil ja auch dort die Marke entstanden ist und ich das Unternehmen ja auch dort habe. Aber destotrotz ist Holland natürlich schon sehr interessant. Einfach aus, sagen wir mal, ja, geografischen Gründen. Es ist angeschlossen zu allen Ländern, mit denen man sehr, sehr aktiv ist. Also wir haben ja auch ein belgisches Team, ein deutsches Team. Und sowohl in Belgien als auch in Deutschland fahren sehr viele auch nach Holland fischen. Ist ja auch irgendwo normal. Gleichzeitig polarisiert Holland ja auch sehr viel Sichtbarkeit durch die ganzen Turniere, die dort stattfinden. Aber auch einfach die Gewässer, die einzigartig sind und noch einen sehr, sehr guten Fischbestand bieten. Und dort sind wir sozusagen aktuell vertreten mit einem stationären Shop und einem Online-Shop. Und dort auch wird dann natürlich die Marketplace hochgefahren für uns. Also wie gesagt, unser Ziel ist es einfach, flächenmäßig oder flächendeckend zu wachsen und im Nachhinein sich dann gezielt die Partner aussuchen, mit denen man zusammenarbeiten will. Und das funktioniert meistens sehr gut, ja. Okay, super. Ich Ja. has durch. Super. Wir müssen ein bisschen darüber reden. Ich habe es im Intro erwähnt, wenn ich es richtig recherchiert habe, Flo. Sind ihr mit Fish Explorer oder du mit Fish Explorer seit 4 Jahren als Brand bekannt, auch im YPC? Ist jetzt das als Marke, sponsoringmäßig und auch als Angler, wo Teamer von dir dort mitangeln. Darum ist es naheliegend, dass wir heute noch ein bisschen über den YPC reden, weil unbedingt. wir zwei sind. Wir verfolgen es heiß. Wir verfolgen es heiß. Ja. Und ich glaube, machen wir zuerst die aktuellen Folgen schnell durch, bevor wir zu den Community-Fragen kommen. Vielleicht erfahren wir noch ein bisschen Insights, ich weiß nicht. Nico, die aktuellen Folgen, hast du die drauf gesehen? Also, Wir haben, glaube ich, aufgehört in der Folge mit dem Marable. ja, ich habe jetzt die letzte Folge habe ich nachgeschaut. Habe ich ich glaube gestern habe ich sie geschaut. Also am Montag. Also die aktuelle. Die aktuelle, ja. Aber es gibt noch eine vorher, wo wir noch nicht abgeschlossen haben, den ersten Tag, wo mit dem Patrick ist, der ja verschlafen hat Ja, genau. und dann noch einen Schnurbruch gehabt hat Ja, und richtig. du das eine Irgendwie Stunde weniger... rund. Hey, Genau. und ohne Scheiß. Aber Er ist Erstplatzierter. ich finde es geil. Ich mag ihn riesig. Ich finde ihn, man hat es auch, ich greife vielleicht ein bisschen vor, in der letzten Folge gesehen, wenn er jetzt zum anderen hingelaufen ist, einfach ein bisschen mit dem Gerät hat. So stelle ich mir ihn vor. So völlig leger. Ja, ich gehe jetzt ein bisschen pläudern. Einfach, weißt du, nicht irgendwie einen Spot geiern oder so. Oder schauen, hey, fängt der an, fängt der nicht. Sondern einfach wirklich, ich gehe hin, frage, wie es läuft, frage, wie es geht. Und ja, so und so, weißt du, ich bin da auch ein bisschen am Schauen. Und ja, so völlig neutral. Finde ich mega cool, ist mir mega sympathisch. Mhm. Ich finde es spannend, dass er trotz einer Stunde weniger Fischen, weil ja alle anderen auf dem ersten Platz ist. Ja, das ist so, ja. Und, wie wir es gesagt haben, die Newcomer liefern. Also auch der Ricky Barton von Ganki, 2 Platzierte momentan. Ja. Der der Paolo Baragioli. Paolo Baragioli. Dritter, Aber super. der ist kein Newcomer. Nein, der ist natürlich kein Newcomer. Aber jetzt kommt der Nico Brom von Ja. Telebach, Ja. der ist ein Newcomer. Ja. 4. Der hat ja noch einen fetten Hecht gehabt, gell? Am Morgen. Ja, einfach am Morgen Ja, hat er ja, den, ja. weiß nicht wie groß, 1,16 Als glaube ich. 16, glaube ich, war ja. Und dann haben wir den Beinapfel, gefolgt vom Luis Mendes, dann der Christopher Jung und am Schluss der Fight. Ja, Am ich Fight glaube, läuft es Ja, in diesem Jahr 0. ja. Ich finde ihn auch nicht wirklich besonders sympathisch, sorry. Nein, ist nicht Wenn unser ich ihn schaue Favorit. oder So. Also, Aber es bestätigt ein bisschen das, was wir in dem letzten Podcast diskutiert haben. So ein bisschen unsere Favoriten sind ein bisschen vorne mit Ja, dabei. voll, Nach voll. Tag 1. absolut, absolut. Eben, es ist noch nichts gegessen, gell? Es geht noch weiter. Ja. Dann kommen wir doch zu der aktuellen Folge, wo Sonntag von einer Woche rausgekommen ist. Mittlerweile, wenn ich den Podcast höre, ist schon der zweite Genau, der schon zweite halbe Tag durch. Genau, also ja, der zweite halbe, genau. Hey, Ja, wer führt? Erzähl, Wer führt? erzähl. Der Eule. Führt nach dem ersten halben Tag. Ich glaube, dieses Jahr hat er sich ein bisschen besser vorbereitet als auch Ja, schon. sag Ein bisschen jetzt weniger in aber den Coffeeshops rumgehängt. ein bisschen mehr Gedanken gemacht über die ja. Köder und die Spots wahrscheinlich auch. Dann zweite ist der Ton.
Müssen wir einen Break machen. Erzähl noch schnell weiter. Erzähl noch schnell fertig. Genau, zweite ist der Ton. Dann haben wir den Mark Pachowski. Ja. Der Alexander Wilz von Rapala. Ja, genau. Bei dem hat man einfach das Gefühl, der hat keine Ahnung, was er dort macht. Hat ein bisschen Glück. Ich weiß nicht, warum Rapala ihn schickt, frage ich mich ein bisschen. Gut, vielleicht sind es noch andere Turniere oder sie haben ja noch eine Umstrukturierung. Ja. gehabt. Also. Dann der Kevin Imhoff von LMAB. Finde ich spannend. Ja. Fischt der Daniel nicht mit das Ja, Jahr? in dem Fall, ja, genau. Unser Homie, der Markus von euch. Ja, für ihn bin ich einfach immer noch. Ich hoffe immer noch, er packt es. Ja, ich hoffe jetzt das Jahr ein bisschen. Flo. Dann der, Keine Auskunft. also dann der wirklich der unsympathische Fischer, den du kannst finden. Sorry, der kriegt bei mir noch unter den Veit und unter den Dietmar. Der Johnny Couch. John Jones. Ja, sorry. Der Ich glaube, er ist auch zwar auch wieder eingesprungen für Harty Rice, aber Ja. sorry, mit dem Ich kann ich fi- ich auch. find Mit dem ihn- muss ich immer spulen. Ich finde ihn nicht so unsympathisch, ehrlich gesagt. Mal. Nein, Nein. ich finde ihn auf dem Boot ihn unsympathischer als jetzt so mit dem Bang. Vom Ufer her. Dann der Daniel, der Nachname spreche ich gescheiter nicht aus, von Relax. Ja, ja. Warte, ich ja, kann ihn ja, da, ja. wenn du willst, vorlesen. Viel Spaß. Konvalcovic, irgendwie. Keine Ahnung. Ja. Ich finde sein Englisch geil. Das macht Ja, ihn hure sympathisch, voll, gerade das voll. amerikanische, verschluckte Und Englisch. Ich finde es auch cool mit Relax. Relax ist Ja. so eine alte Marke, die gibt es seit eh und je. Und ich finde es mega cool, dass sie den an den Start schicken. Beziehungsweise, dass Er schickt sich Hecht und selber am Barsch, Stark, oder? das Jetzt ist Hecht- das seine ja. Marke. das Hecht und Barsch oder LMAB Hecht und Barsch eigentlich Relax auch sagt, hey, kommt vorbei, wir wollen euch auch dabei haben. Finde ich eigentlich noch cool. Wer ist dein Favorit in dieser Gruppe? Ja, ich hoffe für den Fönsi. Ich hoffe es, weil ich möchte es ihm mega gönnen, wenn er weiterkommen würde. Und wenn er endlich mal auch irgendwo unter Top 3 geht, wäre natürlich mega cool. Ob er es wirklich packt, ich habe mir jetzt mal die Lamelli bestellt. Ich bin gespannt. Ja, wer ist so schnell dabei? Der Eule, der Van Ham, der Pachowski, der Typ von Rapala, der Kevin von LMAB, der Johnny und der Daniel. Also ich sage der Ton, der ja, mach es ein bisschen grösser, ich sehe es nicht. Genau, der Ton kommt weiter, der Pachowski kommt weiter und der Eule wohl oder übel auch. Gut, der Mark hat jetzt das Jahr wieder verdient, letztes Jahr hat er recht Ja. eingeschaut. Genau. Und wahrscheinlich wird es für den Fonso leider nicht lange, sondern für John Jones. Okay. Habe ich das Gefühl. Flo, darf ich dich auch fragen, hast du einen Favorit in dieser Gruppe? Alle nice. Ja, komm, eine. Wer macht's? Erst 1 bis 3, komm. Also ich würde auf Ton tippen. Also ist ja auch sehr, sehr guter Angler, kennt das auch schon, das Format schon sehr gut. Der Marc natürlich auch sehr stark unterwegs. Und ja, dem Markus würde ich es auch gönnen. Also wie gesagt, einer muss es ja versuchen weiterzubringen. Also, Ja, es ist so. ja, Es ist wäre so. schon cool. Und du? Hey, Markus, ich finde das einfach ist ein Unikat, hoffentlich für ihn. Der Ton wird es machen, weil der Ton der liefert einfach jedes Mal. Mhm. Auch wenn es das mal noch nicht so gelaufen ist. Ich finde, der Marc hat es auch verdient. Und Markus, wir hoffen immer noch. Ich habe mit dir an der ersten Messe geredet und habe gesagt, irgendwann holst du den Kübel. Hol den Kübel endlich Ja, mal. wäre geil, Mann, wäre geil. Dann machen wir eine fette Party. So, liebe Leute, weiter geht's. Bevor wir in die Fragen gehen von der Community, Ja. danke schon mal vorab die vielen Fragen, die ihr uns geschickt habt. Habe ich noch etwas Wichtiges? Danke. Haben wir natürlich von dir, Flo, wollen wissen, wie ist es zu dem gekommen? Ich meine, YPC gibt es 6 Jahre, weiß nicht, Ja, ich hätte gesagt, ungefähr. irgendwo 2018 umeinander. Ja, und du bist eigentlich 2 Jahre später dann dort eingestiegen. Wie ist es zu dem gekommen? Ich denke mal ein bisschen durch Zufall. Die Sache hat sich so ergeben damals, dass wir mit Fish Explorer gestartet sind, mit Landry, der ja ein guter Kollege von mir ist, auch von damals. Und wir, also wie schon vorhin erklärt, unsere Strategie war eigentlich, Fish Explorer bekannt zu machen. Und das war hauptsächlich erstmal über Social Media. Und somit sind wir dort gewachsen über seinen Kanal. Also er hat ja mit einem der größten französischen Kanäle mit über 170.000 Abonnenten.
Und somit ist es dann zustande gekommen, dass ich während der Zeit, wo er eigentlich am Videos drehen und schneiden war, für ihn ein bisschen seine Social Media übernommen hatte. Und somit hat dann Toni Landry angeschrieben damals und gefragt, ja, ob er war auf der Suche nach französischsprachigen Anglern und ob er nicht Interesse hätte, bei dem Format mit dabei zu sein. Und somit sind wir dann ins Gespräch gekommen, um damals auch LMAB in Frankreich mit Landry kommunikationstechnisch hochzufahren, zu promoten. Haben da auch ganze Staffeln an Videos mit ihm gedreht. Und dann anschließend kam es dazu, dass wir dann gesagt haben, okay, es fehlte, glaube ich, damals auch ein bisschen der französische Touch im YPC. Ist der Fred nicht genug in dem Fall? Ja, Landry ist ja Belgier, also ist noch was okay, anderes. okay. Gut, wahrscheinlich ist der Fred von der Masse her gut gewesen, aber von der Marke her weniger. Jedenfalls, ja, da haben wir uns dann so das erste Mal dort mit Landry positioniert. Und ab dem Moment eigentlich an dem ganzen Format auch ein bisschen verstanden, was dahinter steckt und natürlich auch das Challenge als solches. Also es bleibt ja klar ein sehr, sehr marketingorientiertes Turnier, aber es bleibt ein Turnier. Und mit den gleichen Voraussetzungen, die jeder braucht, um zu gewinnen. Und da gibt es einiges, wo man sich halt schon Gedanken machen muss, sowohl für den Angler als auch, sagen wir mal, die Marke, die dahinter steht und so weiter und so weiter. So, es gibt halt eine gewisse Vorbereitung, die, glaube ich, für alle gleich ist. Und manche, je nachdem, jeder hat seine eigene Strategie, sagen wir es mal so. Am Ende die Gewässer bleiben die Gewässer. An dem Tag, wo man liefern muss, ist es ein Angeltag wie jeder andere. Das heißt, da kann man die Sachen nicht herzaubern, aber man kann, denke ich, schon auf gewisse Strategien zurückgreifen und das Wichtigste, der mentale Zustand. Das ist es. Gut, das ist, glaube ich, immer so beim Turnierfischen. Nimm uns mal ein bisschen mit, wie ist das für eine Firma, die jetzt beim YPC eine Anfrage bekommt von LMAB, wie läuft das Ganze ab? Also was man ja bei Ihnen vom Podcast ganz offen und ehrlich hört, was Sie auch sagen, ist, Sie suchen meistens Charaktere aus, die Ihnen auch etwas bringt für die Zuschauer. Ja, es ist ja auch irgendwo normal. Also ich meine, du musst ja den Zuschauern irgendwas bieten können. Also Showtime-mäßig, aber auch angeltechnisch. Also es macht, glaube ich, schon was aus, wenn man Leute hat, die schon mal fischen können. Das ist mal das Erste. Und die auch nicht kamerascheu sind. Das ist auch nicht zu vergessen. Also ich meine, wenn man sich jetzt so eine Folge anschaut, klar, sieht das alles easy peasy aus. Aber am Ende ist es halt doch schon viel Arbeit, weil im Hintergrund natürlich die Aufnahmen stimmen müssen. Der Angler muss wissen, wie er seinen Fisch präsentiert, was gesagt werden muss, was nicht gesagt werden muss, wo man aufpassen muss. Also es ist wie überall auch. Also das heißt, es gibt die Kulissen und dann gibt es einmal, was man sieht. Okay. Ich glaube, das können wir all... Hast du noch eine Frage? Sorry, weil sonst würde ich gerade eine Überleitung machen auf Community. Du hast keine Frage mehr von dir aus dem Fall. Ja, mal schon. Also komm, dann, Aber die ich hatte kommt ja noch, die unter- kommt noch. ich hatte Da unter haken wir nochmal Community ein. genommen. Oder bring sie doch. Nein, ich will die unter Community nehmen. Okay, also, wir haben eine Frage zu dieser Thematik. Verarscht, ja. Das ist gefährlich, sehr gefährlich. Ja. Ja, aber ist es so, dass LMAB also, du kannst jetzt nur von dir aus erzählen, aber fragen die explizit Marken an oder gibt es auch Marken, die sich dort bewerben können? Ich denke beides. Also beides ist möglich. Danach, wie gesagt, ich kann nur aus meiner Erfahrung sprechen. Wir haben eigentlich das Ganze ja so gestartet, dass, sagen wir mal, ein gegenseitiges Interesse da war. Wir waren jetzt damals auch noch gar nicht auf dem deutschen Markt aus. Also für uns war es eigentlich eher der französische Markt und somit sind wir dann auch mit LMAB in Kontakt gekommen und haben dann natürlich auch gleichzeitig
durch die Ausstrahlung des deutschen YPCs natürlich festgestellt, okay, Fish Explorer als Marke interessiert ja auch außerhalb Frankreich, war ja auch irgendwo für mich der Sinn der Sache, das auch außerhalb von Frankreich zu platzieren und die Marke bekannt zu machen. Und ab dem Moment, wo wir eben dann auch festgestellt haben, dass die Leute auch die Sympathie zu Landry dann hergestellt haben, weil in der Episode oder beziehungsweise in den Staffeln, wo er dann zum ersten Mal aufgetreten war, gab es ja noch nicht so viel andere französisch sprechende Angler. Es gab den Sylvain Lejean, den Frédéric Julien, aber das war es dann auch schon. Und der Unterschied ist auch, dass Landry halt ein YouTuber war und nicht wirklich hinter einer Marke war. In unserem Fall war es auch, weil wir halt freundschaftlich schon vernetzt waren und wir uns gedacht haben, okay, wenn du es machen willst, dann mach es. Klar, es muss ja irgendwo logisch sein, also somit brauchst du eine Marke. Und somit haben wir dann gesagt, dann lassen wir das doch mal einfach unter Fish Explorer laufen und schauen, was passiert. Und so ist es passiert. Aber es ist ja nicht nur die Marke, es ist ja auch, du musst auch den finanziellen Aspekt haben. Weil ein YPC, der kostet ja ein bisschen. Leider ja. Was kostet der? Das ist vertraulich. Okay, gut. Aber wir können schon sagen, wir haben schon privat mit Leuten geredet. Ja, aber das können wir Also auch im Off sonst noch besprechen. sind sehr hohe Summen, kann man sicher absolut, schon sagen. Es ist nicht 5 Franken. Genau. Und LMAB oder Hecht und Barsch nimmt dann auch die Köder in den Shop, die fangen. Das habe ich mal gehört. Stimmt das? Das ist der Sinn der Sache, also dass sozusagen das, was fängig ist, natürlich auch zum Verkauf angeboten wird, was ja auch irgendwo logisch ist. Ja. Also es macht ja keinen Sinn, ein Turnier zu zeigen und dann diese Produkte oder Köder nicht zu verkaufen. Oder nicht mal. Ja. Wie viel Schnitt gibt es dann, wo Köder gefischt werden, wo nicht zum Beispiel von Fish Explorer sind? Also als Beispiel, wenn jetzt du findest einen Köder von Majorfish oder von Sakura, sag mal Sakura findest du sehr geil und sagst, hey mal, das wäre genau mein Köder. Du nimmst den mit und fischst den und fängst einen Fisch damit. Zählt der? Oder wird das rausgeschnitten? Weil das ist nicht die Marke, die du vertrittst. Das ist eine gute Frage. Ehrlich gesagt habe ich den Fall noch nicht gehabt. Danach, ehrlich gesagt, denke ich mir, ich habe es jetzt jetzt nur mal gefühlt, am Ende zählt der Fisch. Also es sind 2 Aspekte zu schauen. Einmal die Angelei, das heißt, man fischt ja, um ein Resultat zu machen. Also jeder ist frei zu fischen mit dem, was er will. Es gibt keine Vorschriften. Ist natürlich klar, wenn ich jetzt einen Angler hinschicke unter meiner Marke, ja, natürlich, und ich ihm dann sage, du kannst frei fischen, wie du willst, dann kann er es machen. Und der Fisch nachher nur immer Kitech zum Beispiel ist ja auch nicht geil, weil er ist ja unter deiner Marke dort, du zahlst und willst ja auch etwas davon haben in dem Sinn, oder? Genau. Okay. Ja, hast du, Oli? Nein, mach noch. Okay. Wie entscheidend ist das Netzwerk? Also das Netzwerk bezüglich Spots, Köder, was läuft, welche Spots liefern? Ist entscheidend. Sehr entscheidend. Also klar kann man sich sagen, man geht da einfach hin und schaut, was passiert, aber da denke ich, sind wir alle auch, oder beziehungsweise alle Leute, die jetzt in YPC wirklich folgen und verstehen, sehen ja auch in den Vorfolgen oder auf den Social Medias, wie viel, sagen wir mal, Anlauf oder Vorbereitung für jeden Teamangler dahinter steckt. Und das ist auch notwendig, weil man eigentlich sonst sehr schwierig die Spots verstehen kann. Die Spots ändern ja auch konstant. Das heißt, die Wetterbedingungen sind auch jedes Mal unterschiedlich. Also jeder hat da schon sein Netzwerk und kann auch darauf zurückgreifen, wenn notwendig, ja. Wie ist das bei Fish Explorer? Darf die Person, die mitmacht und die Turnier selber aussuchen, wer mitkommt? Oder entscheidest du das? Nein. Ich höre mir immer gerne an, wer mit kann oder wer mit sollte. Also ich bin ehrlich gesagt da viel zu weit auch im Hintergrund, um da mich nicht im Day-to-Day mit zu beschäftigen. Meistens besprechen wir es vorne ab, wo wir klarstellen, okay, was braucht der Angler an Unterstützung, welche Personen können mit, wollen mit, und dann besprechen die das intern. Also das ist dann eher lieber untereinander abmachen und
in dem Moment, wo die Leute wissen, was sie machen müssen, dann funktioniert das auch sehr Ja, gut. und vor allem wahrscheinlich auch ein guter Team-Spirit dann ist wahrscheinlich am wichtigsten. Dementsprechend, wenn sie selber den Body aussuchen, wo es mit dem Fischen, Ja. wenn es überhaupt zugelassen ist. Oder? Beim YPC Bank ist ja nur eine Person am Fischen. Ich nehme an, das läuft über den Tisch. Oder möchte es auch intern aus, wer geht? Also ob jetzt ein Roman oder ein Landry geht. Ja, Das ist eine spannende Frage, oder? Du hast jetzt dieses Jahr gewechselt. Genau. Also Ja, hat aber sicher auch einen genau, Grund, vielleicht, darum, wo vielleicht die Community nicht ich weiss ihn. ich weiss es nicht. Ich habe Okay. keine Genau, Ahnung. zum Eben Beispiel. darum frage ich auch. Oder? Darum ist so ein bisschen, ist das intern, ich weiss nicht, wird dort blöd gesagt, Schere, Stein, Barbier gespielt? Oder sagst du das? Oder, Nein, also das wird komplett intern entschieden. Also es war auch für mich eine gewisse Frage, die sich dann gestellt hat, okay, mit einem, sagen wir mal, jetzt deutschen Fish Explorer Team, was ja nicht klein ist, also haben wir jetzt auch mittlerweile 20 Leute im deutschen Team, mit dem letzten Jahr Messeauftritt, Messe Berlin, wo wir eben den Anschluss zur Community gehabt haben, auch wirklich mit den Leuten austauschen konnten und auch aus dem YPC natürlich sehr, sehr viel Inputs bekommen haben, war dann auch die Frage, sich zu stellen, okay, man kann natürlich hinschicken, wie man will, das ist überhaupt kein Problem. Die Frage ist dann immer nur, wie gut connectet man mit den Leuten und über den Angler. Und bei Landry war eben die Situation die folgende, dass er halt ein sehr, sehr sympathischer Typ ist durch seine Ausstrahlung, immer sehr lustig und angriffsfreudig unterwegs und er hat es ja auch in den, sagen wir mal, letzten Jahren bewiesen, dass er, sagen wir mal, immer trotzdem mit einer gewissen Leichtigkeit ins Turnier gegangen ist und dann trotzdem immer nach irgendwie anderen Lösungen gesucht hat, die ihn dann auch bis beinahe zum Pokal gebracht haben. Aber das muss man ihm lassen und gleichzeitig ist aber dann trotzdem auch, denke ich, die Sprache irgendwo eine Barriere, weil die Leute auch nur bis zum gewissen Grad sich identifizieren können oder, sagen wir mal, die Sympathie zeigen können. Und für uns war es dann auch vielleicht dann der Wandel notwendig, sich zu sagen, okay, vielleicht wäre es jetzt mal an der Zeit, auch mal einem deutschen Teamer die Möglichkeit zu geben, sich auszudrücken, angeln zu können in deutscher Sprache, um nochmal, sagen wir mal, die Vernetzung zu unserer Fanbase, aber auch generell zur Community herstellen zu können, die sich damit dann auch ein bisschen mehr auseinandersetzen können. Und Landry ist eigentlich somit zum französischen YPC übergewandelt, wo jetzt dann sozusagen die erste Staffel gedreht wurde. jetzt wollte ich gerade sagen, im französischen YPC, die Ja. UK kenne ich. Ja, Französisch gibt es auch. Haben wir es auch schon drüber gehabt im Podcast? Nein, noch nicht. Aber sie haben es angekündigt. Okay. LMB. Und du hast gesagt, die Staffel ist jetzt gedreht. Ist gedreht. Wer hat gewonnen? Ein Versuch muss er, das war ein Versuch. Aber Ja, zum nochmal schnell war ja einhängen, also der Roman hat nicht einen einfachen Fußstapfen dürfen übernehmen. Finde ich jetzt so vom Überhaupt Landry. nicht. Wie du sagst, Also- ich habe, bevor ich mit dir in Kontakt gekommen bin im Flo, habe ich den YPC einfach normal verfolgt und dachte, wow, der Landry, wurde sympathisch mit seinem französischen Englisch. Also Mega. mega, eben wie du auch sagst, er hat immer irgendwelche Lösungen gefunden. Ja. Und hat den Kübel ja fast heimgeholt. Also hat der Roman schon recht einen schwierigen Start. Muss man aber sagen, er ist nach Tag 1 auf dem ersten Platz. Ja. Also, ich finde, der Roman macht es nicht schlecht. Ich habe einfach auch, wie du sagst, der Landry ist mir fast ein bisschen sympathischer gewesen. So ein bisschen, also auch mehr in Erinnerung geblieben. Also, vielleicht ist es auch, weil ich mehr gesehen habe, weil ich den YPC ja schon länger verfolge. Vielleicht sieht das in 3-4 Jahren mit dem Roman anders aus. Wer weiß. Aber ich glaube, das macht schon auch etwas aus, wenn du immer wieder die gleichen schickst. Auch so ein bisschen vom Know-how her, so ein bisschen von der Community her. Man kennt es, sie bleiben in Erinnerung, man ist eher für die, man fährt ein bisschen mit, man fiebert ein bisschen mit, man schaut es vielleicht auch ein bisschen energischer. Und wenn es dann noch etwas fängt, also ich weiss, als ich mit dem Kili geredet habe, wo der Evert Ostam das erste Mal mitgemacht hat für Strike Pro, also beziehungsweise CVC, hat er gesagt, die Strike Pro Köder, die sind im Nu sind die weg gewesen, wo der gefischt hat und vor allem auch gefangen hat. Also, und ich glaube, das merkst du wahrscheinlich auch, oder? Die Verkäufe werden sich dementsprechend, wenn die Leute mit diesen Ködern fischen und fangen, auch steigern, oder? Ist der ganze Sinn. Also daher auch die Schwierigkeit, sagen wir mal, die richtige Strategie auszuwählen, auf welche
Zielfische man sich einlässt. Abhängig natürlich, jeder Angler hat seine eigenen, sagen wir mal, Zielfische oder Fischarten, mit denen er besser unterwegs ist. Destotrotz ist es ein Turnier, wo eine Full Card benötigt wird. Also das heißt, man muss in allen Richtungen aktiv sein. Also auch ich müsste dort Egli fangen. Ja, nichts anderes. Ja, wie siehst du. Ja. Das ist die Schwierigkeit vom Ja. Ganzen, ja. Und Landry kommt kein einfacher Gegner über im YPC France. Also ich weiß nicht, ob das ein Begriff ist. Romain Besch heisst er, glaube ich. Ist auch so ein YouTuber. Ist, glaube ich, mit Naze irgendwie Collab und mit Fish Candy, glaube ich, auch irgendwie. Ja. Brutal. Schaut den YouTube-Kanal, ich verstehe kein Wort. Ich schaue es einmal. Ich verstehe nichts. Ich glaube, interessante Informationen, ich verstehe leider nichts. Er hat leider auch keine Untertitel. Ja, okay. Aber ein brutal krasser Angler. Ja. Okay. Ja, also die französische Staffel hat auch einiges zu bieten. Wann kommt die raus? Die kommt wahrscheinlich erst Anfang Frühjahr nächstes Jahr. Okay. Also, Gut, ich habe noch den YPC UK zum Nachschauen, den habe ich auch noch nicht geschaut. Von dem her habe ich dort noch genug zum Nachholen. Ist doch gut. Ist gut. Genau. Ich glaube, wir haben noch hunderte Fragen zum YPC. Fragen ist, ob wir jetzt ein bisschen in Community-Fragen reingehen. Ich bin schon in die Community. Sehr gut. Also eben, wie entscheidend das Netzwerk ist, haben wir gehabt. Stimmt das, dass die Organisation ein bisschen chaotisch ist? Kommt drauf an, Weißt, was kannst du das überhaupt beurteilen? Auch? Also ich eher nicht, weil ich zu weit außenstehend bin. Natürlich ist es, ich denke, wie überall extrem schwierig, mit so vielen Leuten vernetzt zu arbeiten. Es ist klar, dass wie überall, sagen wir mal, Sachen passieren können. Aber am Ende, das Format stimmt. Das Format gibt es jetzt schon jahrelang und sie arbeiten natürlich auch sehr, sehr fleißig dran, das Ganze jedes Mal zu verbessern und professioneller zu machen. Du kannst natürlich niemals vermeiden, dass irgendwas irgendwo ein bisschen schief geht. Die Problematik ist einfach, glaube ich, dadurch, dass es schon so polarisiert ist oder so, sagen wir mal, aktiv verfolgt wird. In dem Moment, wo irgendjemand eine Kleinigkeit feststellt, kann das halt sehr schnell unnötig groß gemacht werden. Ja. Aber, Also aus einem Muckenelefant. Genau. Gut, aber das sagen sie ja offen und ehrlich in ihrem Podcast, Ja. dass es Ja, verdammt aber schwierig ist. es lässt nicht jeder den Podcast von Köpfe mit Nägeln. Das Sehr ist eben empfehlenswert. Sehr Also empfehlenswert. absolut, all die da draussen, die noch nach einem Podcast am Umsuchen sind, Köpfe mit Nägeln, ist sehr, sehr cool. Muss man aber sagen, kann man nicht vergleichen mit Fischverrückt, weil Fischverrückt kommt regelmäßig alle 2 Wochen, Köpfe mit Nägeln nicht. Ja, meistens Mal, regelmäßig. wenn wir es ja, können also, einhalten. wir sagen, wenn keine neue Folge kommt, sagen wir es so. Richtig, wir Das wissen ist es so. wenigstens. Das ist so, genau. Und Köpfe mit Nägeln, da kommt einfach eine Folge, wenn sie kommt, und es kommt halt keine, wenn keine kommt. Jemand aus der Community will auch wissen, werden Fang rausgeschnitten? Weißt du das? Nicht, dass ich wüsste. Kann vielleicht sein, dass vielleicht manche Fische nicht gezeigt werden, aber dann trotzdem gewertet werden. Aber in Theorie wird jeder Fisch gezeigt, weil er trotzdem auf die Scale muss und somit irgendwo ein Nachweis da sein muss, dass der Fisch auch gezählt hat. Also von daher denke ich schon, dass alles gefilmt wird in irgendeiner Form, ja. Ist jetzt ein bisschen eine gemeine Frage, aber wer ist für dich der unsympathischste Angler? Jetzt in dieser Episode, also in dieser Staffel. Kann ich dir gar nicht so beantworten, weil ich sie mir alle gar nicht angeschaut habe. keine Zeit. Okay. Nein. Also okay. es ist auch ehrlich gesagt Und nicht All-Time? Das wäre spannend. All-Time? Ja, ja. Da habe ich auch niemanden. Ja, komm jetzt, du hast sicher den einen oder anderen YPC geschaut. Er fliegt ein paar Minuten auf Berlin, er kommt runter. Ja, egal. Nein, komm, es würde mich wirklich Nee, wundern. also ehrlich gesagt ist immer das Gleiche. Auf was willst du dich denn aufregen? Das ist immer die große Frage. Einfach, wer ist für dich, also weißt du, es gibt ja auch Sympathie, Leute, die Antipathie. dir passen, die du einfach anschaust und sagst, mal, der Kai bist mir sympathisch. Und es gibt Leute, die du sagst, wo du anschaust, wie jetzt für mich persönlich zum Beispiel der Veit Wilde. Und ich muss sagen, hey Veit, nein, du magst vielleicht ein guter Angler sein, okay, absolut, du magst deine Köder gut erklären und alles drum und dran, aber du bist mir brutal unsympathisch. Warum auch immer. Ich habe keine Abneigung gegen dich, aber es ist einfach, und das gibt's, also ich glaube, das hat jeder. Wer ist es bei dir? Ich kann es nicht, sag mal, so einstufen wie du, weil ich auf der einen Seite natürlich ganz genau verstehe, was du meinst.
in dem Moment, wo du dir diese Folgen anschaust, bist du natürlich emotional gesteuert. Das heißt, du schaust dir eigentlich meistens die Mimiken der Person an, die Art und Weise, wie sie am Wasser dann unterwegs ist, wie sie sich verhält, was sie von sich gibt. Ist aber auch nicht zu vergessen, dass das ja alles auch zusammengeschnitten wird. Das heißt, man sieht nicht unbedingt immer die besten Momente der Leute oder die schlechtesten. Also das ist auch nicht zu vergessen. Und für mich, ehrlich gesagt, also ich meine das jetzt auch wirklich sehr ernst. Ich bin da sehr neutral unterwegs. Einfach nur aus dem Grund, weil ich auch weiß, wie viele davon, sagen wir mal, das professionell angehen. Und dass dahinter natürlich auch sehr viel Arbeit steckt für alle. Und danach, ob du eine Person lieber hast als eine andere, das ist natürlich auch nochmal eher sehr persönlich. Aber ich kann das auch nur beziehen, wenn ich die Person kenne. Ich kenne die Person ja alle meistens nicht persönlich. Die meisten, Ja, ich auch nicht. Ja, Also, deswegen finde ich das immer so ein bisschen so eine tricky Frage. ja, es ist oberflächlich. Ja, es ist mega oberflächlich. Aber das ist, ich bin da drin. Also das heißt jetzt, sagen wir mal, für dich außenstehend ist es einfacher zu sagen, ja, okay, das und das. Aber ich bin ja trotzdem, sagen wir mal, vernetzt und kenne auch viele oder viele kennen mich, aber auch jetzt auch nur vom Sagen und Hören. Und da ist es dann trotzdem auch wichtig, wie gesagt, sich diese Neutralität beizubehalten, weil ich der Meinung bin, jeder hat da sein Anrecht und sein Recht da zu stehen. Und es kann durchaus sein, dass du einen schlechten Tag erwischt hast und da am Durchdrehen bist. Und dann wird es genau in dem Moment gefilmt und genau in dem Moment hast du dann sozusagen... Aber wenn du natürlich dann seit 4 Jahren dabei bist, oder wenn du in diesen, ich sage jetzt mal, 6 Jahren 3-mal mitgemacht hast und immer nur dann einen schlechten Tag gehabt hast, egal, reden wir im Off drüber, komm, egal, es würde mich wirklich Ich finde, es ist noch wichtig, was du gesagt hast, es wird zusammengeschnitten. Ja. Also, Ja. wenn ich das Beispiel kann machen kann, ist dein Intro ist zusammenhangslos aus irgendwelchen Videos und Sprachmemos, die wir hintereinander geschickt haben, so geschnitten worden. Das hast du schon so gesagt, aber vielleicht in ganz anderen Zusammenhang. Und das darf man schon nicht vergessen. In der heutigen Zeit vergessen das nicht, es sind Menschen und sie werden auch von LMAB in einem gewissen Licht dargestellt. Je nachdem. Und vor allem zusammengeschnitten. Also es ist wirklich, man schneidet Moment zusammen und nicht ein Leben. Hey Linus, deine nächste Frage kann ich fast selber beantworten, muss ich nicht mal den Flo fragen. Er fragt, können die Kameraleute auch fischen? Würde mich selber wundern. Ich nehme es an, Nein, ja. die einen können, die anderen nicht. Die Okay. einen sind wirklich nur eingestellt zum Filmen, andere sind sicher auch Angler, aber die meisten sind, glaube ich, einfach Filmer. Okay. Also, übrigens, hast du eine Folge von dieses Jahr verfolgt? Schon eine YPC-Folge? Ja, ein, zwei schon. Wie findest du das Color Grading dieses Jahr? Okay, super, danke für deine Antwort, weil das ist genau meine Meinung seit den letzten 2 Folgen. Also, gut. Bin ich nicht der Einzige. Danke, Flo. Der GG3AE2 hat ein paar Fragen gestellt. Also, ich nehme an, von wegen Lieblingsfolge und Umsatz tun wir nicht darüber diskutieren. Das finde ich ein bisschen zu nah. Also Lieblingsfolge nur schon auch, weil du nicht jede Folge gesehen hast, was selbstverständlich Ja, immer dort, wo der Löndri gut ist seine Lieblingsfolge. Und Umsatz geben wir eigentlich bei uns nicht preis, so wie auch was der YPC gekostet hat. Wie die Teilnehmer ausgesucht worden sind, haben wir ja eigentlich auch schon darüber geredet. Also von dem her können wir die Frage eigentlich auch überspringen. Wie das Arbeitsklima hinter den Kulissen ist, das würde mich auch noch wundern. Wieso, ich weiß nicht, ob du das kannst sagen, ob du dort genug nach dran bist. So ein bisschen, wie ist es unter den Anglern selber? Sind die eher so ein bisschen, ich gebe dir nichts preis, oder sind die eher so ein bisschen, ich bin offen, ich bin ja am Tag vor dir dran gewesen und ich bin schon im Halbfinale oder so, und einfach so ein bisschen. Ja, eher sehr kollegial. Also ich meine, alle kennen sich ja. Der Sinn ist ja, also meistens ist es auch so gedacht, dass wir alle Angler am gleichen Ort wohnen. Also es ist ja dann entweder so kleines Camping-Villen-System, so kleines Village, wo die meisten dann auch untereinander am Abend oder davor sind. Wir hatten jetzt ja auch den Fall, Roman hatte da, glaube ich, ich weiß nicht, wer das war, von Savage, einen der Jungs, der bei uns dann dort geschlafen hat in der Unterkunft. War kein Problem. Und also es ist alles sehr, sehr kollegial. Und ich meine, die Jungs wissen ja alle, die sind da zum Spaß haben. Ist ja eigentlich auch, was der Sinn des Ganzen ist, dass man da Spaß hat. Klar ist nicht zu vergessen, dass es ein Turnier ist, man muss konzentriert sein, man muss da auch schon
sagen wir mal, ein gutes A-Game ablegen, aber destotrotz, wenn dann der Abend ankommt und sagen wir mal, der Druck ein bisschen rausgelassen werden kann, dann machen die das gern. Und das ist ja auch völlig okay. Also ist eigentlich das Angeln immer im Vordergrund. Genau. Ja, finde Ja, ja. ich, find ich aber mega cool. Macht ja auch Sympathisch, ja. Ja, ja. Der Zack Underline 90 hat auch ganz viele Fragen gestellt. Die eine hast du schon beantwortet. Eben wie über andere Köder gefischt werden Fische rausgeschnitten. Preisgeld. Weiss, ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaube, das ist auch ein bisschen etwas öffentlich, was man kann gewinnen kann. Ja. Ich glaube, wenn du das selber recherchierst, findest du es raus. Ja. Ich glaube, das ist öffentlich. Also als erster Preis ist, glaube ich, das Finnwallboot. Also ich weiß nicht, ob es noch aktuell ist. Ah, Ob's gut, noch- weiss ich weiß es auch nicht, dass er aber, das nicht so ist, angekündigt. ist zumindest mal das Finnwallboot, ich glaube, komplett ausgestattet von BS Bootcenter, wenn es mir recht ist. Zweite und dritte Platz weiß ich aber nicht. Keine Ahnung. Ist dir auch nicht bekannt, okay. Ich finde die nächste Frage noch super. Und die würde mich auch interessieren. Voll. Wer ist so ein bisschen die Rampensau in dieser Szene? Also Enrico kann ich schon mal unterschreiben und der Biggie sicher auch. Aber jetzt jemand, den wir nicht kennen. Gute Frage. Ja. Ja komm, du kommst auch mir sicher ein Foto über von diesen Abendpartys und so. Musst gar nicht so tun. Komm. Ich habe jetzt da nichts, also dieses Jahr habe ich nichts bekommen. Okay. Dieses Jahr habe ich nichts bekommen. Ist so schlimm gewesen? Ja, dieses Jahr habe ich nichts bekommen. Aber ja, ein bisschen Party muss schon sein. Ja, ist ja recht, ist ja Ist recht. ja logisch. Wer ist der seriöseste Typ? Ja, aber sicher nicht der Roman oder der Landry. Come on. Sonst wäre es schneller gekommen. Also der Ton ist Ton Van Ham. Der Schon? ist, Das kann ich mir gut vorstellen. Ja, ich mir im Fall Ja. auch. der So ist, schätzen auch ich. Der ist sehr, sehr seriös. Und gleichzeitig war das Spaß. Aber ja, ich Ja. denke, da ist schon sehr, sehr Okay. fokussiert unterwegs. Ja, aber so schätzen auch ich. Ja. Ich glaube, er ist recht zielstrebig. Hey, komm, dann schließen wir doch das ganze YPC noch ab mit deiner letzten Frage, Nico. Ich habe jetzt eigentlich gehofft, dass du die stellst. Nein, sie ist nicht von mir. Ich habe es extra an die Community geschrieben. Welches? Stopp schnell. Wenn wir wirklich wieder Hate ablassen. Wir haben ist jetzt die kein letzten Hate. drei Nein, Pod- es ist kein Hate. Es ist kein Hate. Ich frage offen. Es ist immer eine Es Kritik. ist kein Hate. Okay, aber Ich es ist habe heute noch mit jemandem du darüber hast einen geredet. Hintergedanken. Ich habe heute noch mit Okay. jemandem darüber geredet und die Person hat gesagt, ihr seid recht zurückhaltend und neutral. Okay, gut. Ja. Wer ist die Okay. Person gewesen? Egal. Flo, welches hast du den YPC-Bau gesehen? Mhm. Also Komm. nicht alles, aber ja. Okay. Okay. Die Wahrscheinlichkeit, dass. Ja. Kommt sie dort vor? Ja. Welches ist der schlechteste Werbespot, wo Hecht und Barsch in einem YPC je gebracht hat? Schade, wenn ich kein Grillen zirpen. Gute Frage, keine Ahnung, Mann. Ein Für dich, Werbespot. ja, aus deiner Sicht. Es ist nicht irgendwie, also wir wollen kein Hate oder so, überhaupt Mhm. nicht. Einfach so. Also gut, kommt auch an, was du unter Werbespots verstehst. Das ist jetzt mal die große Frage. Immer also, dort, wo steht, kurze Werbepause. Ja gut, Genau. kurze Werbepause, da kann ja alles reingeballert werden. Richtig. Und Also- welches ist dort, wo. Das schaust du am Anime, oder? Überspielst Ja, du es? meistens skippe ich's, aber ich schaue mir, also wir haben natürlich auch Werbeclips drin, ne? Also, wir haben Nein, auch- ich meine es allgemein. Ich meine es nicht auf euch bezogen, ich meine es Mhm. allgemein. Welches ist von dir aus gesehen der schlechteste Werbespot? Boah. Du bist so gemein. Aber Von, Aber- von diesem Jahr? Ja. Von diesem Jahr habe ich nicht reingeschaut. Okay. Hätte er unseren Boat auch Podcast gelassen, dann wüsste er, auf was Ja. du raus Ah, okay. willst. Ja. Boat auch nicht. Boot habe ich einen Teil geschaut, aber Aber Werbespot ist keiner negativ aufgefallen. Okay. nicht so, dass ich jetzt... Okay. Dann lassen wir es so Perfekt. stehen. Tipptopp. Lassen wir es im Raum. Ist okay. Alles okay. Gut. Hey, und dann würde ich sagen, kommen wir in die nächste Rubrik. Flo, du hast es fast geschafft, aber ohne das können wir dich... Nein, ohne zwei Sachen. Aber ohne das Ja. können wir dich Ja. nicht entlassen, weil es wird dann angeschrauen, wenn Ja. wir es nicht spielen. Genau. Und das ist das legendäre Entweder-Oder. Und weil wir wieder mal einen Gast haben, Genau. haben wir nicht nur die legendären 3 Fragen, nein, wir haben es erweitert. Genau. Wir haben satte 6 Fragen.
Nicht um den Podcast ein bisschen die Länge zu ziehen, sondern mehr um den Gast ein bisschen drunter zu nehmen. Super, danke. Gern. Easy, kein Thema, machen wir immer wieder gerne. Und die Fragen kommen von uns und nicht von der Community. Ja. Okay. Was habe ich für Auswahl? Also entweder oder? Genau. Genau, okay. Genau. Und du musst dich Also für eins eine musst du entscheiden nehmen. Eine musst du und nehmen. auch begründen, warum die Antwort. Genau. Okay. Am liebsten kurz. Also, Ja. einfach, ja. Ja, ja. Genau. Hey, ich weiss nicht. Oli, du hast 4 Fragen, ich habe 2 Fragen Ja. geschrieben. Wie wollen wir es machen? Egal. Soll ich anfangen? Fang an. Also, dein Lieblingsköder geht verloren, aber du fängst einen kapitalen Fisch damit. Oder der Köder bleibt heil, aber du fängst den ganzen Tag nichts, so wie der Nico. Bitch. Ich fange meinen fetten Fisch. Und verlierst den Köder. Ja. Okay. Kann ich nachvollziehen, weil Ja, fix. er hat das Lager daheim. Soll ich die Ja, auch stellen? bring du die Also noch. Flo, ich kenne mich auch ein bisschen in deinem Sortiment aus. Mhm. Welches ist dein Favorit von deinen Produkten? Der Landehandschuh oder die Zange? Boah. Ich weiß, ist nicht einfach. Schwierige Frage. Ja, ich tendiere zum Handschuh. Warum? Ja, weil du, bevor du die Zange benutzen musst, erstmal den Fisch ins Brot holen musst. Und ja, je größer oder je unberechenbarer der Fisch, desto mehr hast du eigentlich Möglichkeiten, dich zu schützen. Eine Zange bleibt eine Zange. Ja, aber ist auch beschissen, wenn du die Zange nicht hast, um den Köder rauszunehmen. Also du findest irgendwo etwas, um den dann rauszuholen. Oder du hast wirklich nur eins oder das andere. Moment, dann, wenn du mir es so sagst, dann gibt es immer noch die Möglichkeit. Also ich habe nur das eine, ich warte immer noch aufs andere, 2.0. Ja, die kommt ja. Ah. Die 2.0 die ist bald da. Noch, also vor Messe bei Ihnen haben wir sie da. Okay. Komm, jetzt mache ich noch eine Ja. Frage. Dann machst du die nächste und ich die nächste 2. Gut. YPC Bank Mhm. oder YPC Boat? YPC Bank. Wirklich? Warum? Weil ich beide gemacht habe. Und am Ende ist YPC Bank schon, ja. Schon? Ist Ja. Hat mehr Reichweite? Ja, definitiv, schätze ich mal. Also ist ein anderes Publikum, wenn ich Mhm. das so nennen darf. Also beide haben, glaube ich, schon Sichtbarkeit. Aber das Schwierigste ist, glaube ich, für uns jetzt von der organisatorischen Seite her, ist der YPC Boot schwieriger zum Vorbereiten als der YPC Bank. Aber destotrotz, warum nicht sich nochmal eine zweite Chance lassen. Aber mit der jetzigen ersten, sagen wir mal, mit dem ersten Antreten, wie wir es gehabt haben, haben wir festgestellt, waren wir noch nicht da, wo wir sein mussten. Und somit machen wir ein Regroup und dann schauen wir, was passiert. Okay. Gut. Jetzt, wir sind hure gemein das Jahr, ich weiß. Ja. So gemein bin ich glaube noch nie gewesen. Jetzt musst du dich entscheiden zwischen Roman oder dem Landry. Das ist hure gemein. Ja, sorry. Was ist das für eine Frage? Aber der Flo bietet da so viel Angriffsfläche. Ja, das ist gemein, Leute. Aber gut, ich habe mich ja im Endeffekt für beide entschieden. Ja, Ja? das Roman, geht- das Roman geht ist, nicht. Das Roman geht ist nicht, für ja. Deutschland unterwegs und Londi für Frankreich. Lieber Flo, das zählt bei uns in der Schweiz, beim einzigen Schweizer Fischer-Podcast. Das nicht als Antwort. Sorry. Okay, und auf was muss ich mich Warte hier mal, basieren? Ja gut, ist schwierig, so eine Frage zu beantworten. Ich meine, auf was basiert ihr das? Du musst auch nicht das Warum erklären. Du kannst einfach einen Namen sagen. Roman. Gut, nehmen wir. Es geht weiter mit gemeinen Fragen. Ja. Boah. Aber ja, mal komm. Stucki oder Toppis? Ja, die ist von mir. Sorry Ronny. Sorry Robin, beide schon da gewesen übrigens im Ja. Podcast. Absolut. Sie vertragen Humor. Und sind beide Fan von dir. Gut, Auch so, um die gut. Entscheidung noch ein bisschen schwerer zu machen. Danke. Ja, gleiches Prinzip, schwierige Entscheidung. Auf was willst du dich basieren? Auf Köder. Auf Köder. Also auf das, was ihr im Shop habt. Das sind ja beides Marken von VIP Ja. Fishing. Ja. Toppis oder Stucki? Welches präferierst du? Welche Marke? Autsch. Kann ich nicht beantworten. Es sind beide gut. Du musst es auch nicht begründen. Nein, es ist wirklich einfach nur, beide haben, sagen wir mal, also Toppis hat natürlich ein kleineres Sortiment, das ist ganz klar, aber dafür
etwas, was Stucki nicht hat. Das heißt, die, sagen wir mal, Köderstrukturen. Also, geschwind vorab, ich bin überzeugt, das nimmt es keinen übel, wenn Nein, es Ausschluss nein, ist. Also nein. weder der Roman... Aber schau, wir können uns sagen, Flo, ich rette dich jetzt, ich bin ja nicht. Wir können uns mega souverän da rausnehmen. Wirklich? Wir verhalten uns wie die Schweiz, neutral. Nein, come on. Wir Nein, sind ich will Schweizer schon eine Produkte. Antwort haben. Nein, komm, Nein, ich will nein, schon eine- da darum verstehe ich, da würde ich Darum keine habe ich Antwort darum geben. habe ich ja Stucki und Toppis genommen. weil Komm, beide stell noch die Schweizer letzte Produkte Frage, sind. weil Nein, wir come Zeit on. überzogen. Beide Ah. gut. Ich kann mich nicht entscheiden. Beide gut. 50-50 gut. Ja, das haben wir noch nie Wir haben gehabt. schon den Roman und den Löhn rein. Aber das haben wir noch nie gehabt. Nein, Das haben wir noch komm. nie gehabt. Das weiss. haben wir noch nie gehabt bei uns Menschen. Also einmal gibt es eine Ausnahme. Nein, das finde ich nicht richtig. Ich weiss, da ist ein Noob, da kann er nicht dafür. Dort muss er. Es wird die Nerven. Ich Du hätte- kannst mir die Frage nachher beantworten. Ja, ist gut. Ich bleibe bei 50-50. Ist gut. Ja, Mann. Ich sage jetzt nicht okay, sondern ich sage einfach, wir machen weiter. Gut, wer hättest du genommen, Nico? Toppis. Einfach, ich kenne den Robin besser als den Ronny. Den Ronny kenne ich vom Podcast. Ich habe ihn einmal noch den Schweizer Sportfischermesse getroffen. Der Robin, mit ihm bin ich fischen. Ich kenne ihn vom Podcast. Ich habe ihn sonst schon mal getroffen. Also, ja, darum. Ja, keine Ahnung. Ich habe auch mit dem Robin mehr zu tun als mit dem Ronny. Ja, das wäre so ein bisschen. Aber, und bei dir? Ich habe mit Nein, beiden ist zu gut. tun. Also von daher ist Ja, nein, ist gut. Ist gut. Letzte Also, Frage. Letzte Frage. Ja. Lieber vor dem Angeln oder vor dem Fischen die Hose verlieren oder stundenlang einen Baumstamm drillen, während dir die Leute zuschauen. Hose verlieren. Lieber die Hose verlieren. Ja, Ja, hast du eine Boxershorts an? Ja, ist okay. Okay, gut. Perfekt. Hey, Stark. dann schließen wir auch diese Rubrik. Er hat sie bravourös gemeistert. Fast. Nein, also mit dieser einen Frage. Mit dieser einen Frage. Nein, Nico, nein. ja, ich weiss. Warte, Aber schau. Ich mache das alles wieder gut. Habe euch schon noch was mitgebracht, Jungs. Oh, jetzt. Also siehst du, Nico wird jetzt gleich wieder ein bisschen ruhiger. Also ich habe extra 2 verschiedene mitgenommen. Dürft ihr euch aussuchen, wer was lieber hat. Sind unsere neuen Caps. Kann ich Wow, dir schon sagen, cool. du hebst es schon richtig? Aha, gut. Dann, Definitiv. dann ist das die richtige Reihenfolge. Aber ja, Sinn für uns ist, wie gesagt, ihr könnt die Dinge mal euch anschauen. Cool. Bleibt ja eigentlich auch für uns ein Markenzeichen von Fish Explorer, die Cap. Und vor allem auch mit Genau. Mit dem Zielfisch drauf. Mit dem Zielfisch drauf. Wir haben natürlich Cool. jetzt auch die ganzen neuen, die eingetroffen sind, auch für Ende Jahr. Neue Scratch-Chip-Systeme. Und das, was du jetzt in der Hand hast, ist eben die neue Collection sind die Addict-Linien. Da hast du eigentlich im Endeffekt alle Fischarten, aber dann auch pro Farbe. Das ist jetzt einmal Raubfisch, dann kommt Friedfisch, haben wir Karpfenserie und alles, was am Boden schwimmt. Und dann einmal die Meereslinie, die sozusagen dann auch noch was anderes ist. Das, was du hast, ist eigentlich unsere klassische Classic Fish Explorer Cap. Die war lange auch nicht mehr im Sortiment, haben wir aber auch viele Kunden, die nachgefragt haben, die ganz basic zu haben. Und dann haben wir natürlich auch die neuen Scratch Caps, die auch eingetroffen sind. Und, das ist ein Scratch Cap. Das ist eine Jawohl. Scratch Cap, genau. Einfach so für mich als Laie, Ja. wo Fish Explorer mit diesen Caps noch nicht Ja. so kennt. Ja, genau. Also im Endeffekt sind wir eigentlich mit dem ganzen Konzept, sagen wir mal, gewachsen und dann auch für die Community einfach viel mehr Möglichkeiten an die verschiedenen Leute gebracht, dass du eigentlich deine Cap persönlich aufstellen kannst. Und ehrlich gesagt, jeder Angler hat eine Cap am Wasser. Also von daher ist unser Ziel eigentlich, das ein bisschen zu vereinen unter einer, sagen wir mal, sehr qualitativen Cap und dann den Leuten die Möglichkeiten geben, sich die diversen Patches drauf zu hauen. Und da haben wir jetzt sehr, sehr viele Kooperationen am Start oder schon aufgestellt. Also Toppy-Patches gibt es, Stucki-Patches gibt es, YPC-Patches gibt es, LMB-Patches gibt und so weiter und so weiter. Also da kommt noch eine ganze Menge. Aber der Sinn ist eben, dass die Leute die Möglichkeit haben, sich sehr vielseitig eindecken zu können. Und dann, das ist auch nicht zu vergessen, und das war auch der Grund, warum ich eigentlich mit diesem System mich weiter vertieft habe, ist, dass in dem Moment, wo du halt Social Media aktiv bist oder in der Community aktiv bist, ist es für die Person, die jetzt, sagen wir mal, auf Sichtbarkeit oder auf Wachstum auf ist, die mit einer der besten Möglichkeiten, sich mit anderen Marken zu vernetzen, weil am Ende ich als Marke, wenn ich sozusagen Content von Leuten sehe,
sei es ködertechnisch, aber auch auf die Marke bezogen, werde ich natürlich die Leute bevorzugen, die in irgendeiner Form meiner Marke eine Sichtbarkeit geben. Und es ist natürlich auch ein bisschen unfair, in Anführungsstrichen, wenn man den Leuten nicht die Möglichkeit gibt, sich divers einzudecken. Was heißen würde, wenn du jetzt 3 oder 4 Marken hast, müsstest du eigentlich 3, 4 Caps haben, um dann versuchen, dort und dort Sichtbarkeit zu holen. Und das ist eben für uns unsere Überlegung gewesen, viel, viel einfacher für die Leute an Sichtbarkeit zu gelangen. Und die Marken, die mit uns in dem ganzen Sortiment jetzt da mitmachen, machen das auch für die Community. Also das heißt, im Endeffekt ist es eine Win-Win-Situation und das macht halt Spaß zu sehen. Cool. Vielen Dank fürs Cap, Flo. Gerne. Ja, merci vielmals. Und ich würde sagen, Ich bin mir sicher, bevor wir dich entlassen können, hast du auch etwas für unsere Community mitgenommen? Immer doch. Willst Gewinnspiel. du selber sagen, was der Gewinn ist und wie Zuhörende das können gewinnen können? Wie sie es gewinnen, das überlasse ich euch. Okay. Das ist, könnt euch was Cooles einfallen lassen. Ich denke, da habt ihr schon Möglichkeiten, euch was Cooles auszudenken. Mir geht es vor allem darum, wie ich es eigentlich immer gerne mache, was wiederzugeben. Und das ist, glaube ich, auch mit der wichtigste Punkt, wenn man halt die Möglichkeit hat, wie wir es ja machen, irgendwo was in der Szene mitbewegen zu dürfen. Also das ist ja auch, sagen wir mal, abhängig von wie viel Interesse von den Leuten dahinter steht. Und wir haben jetzt auch die Chance, dass das über die letzten Jahre so interessant geworden ist, dass wir eben auch was zurückgeben dürfen. Und ich mache es halt auch immer sehr gerne. Somit Gewinnspiel, sagen wir mal, hier für die Community oder für die Zuhörer, die uns hier 1,5 Stunden labern gehört haben über alles Mögliche, würde ich mal sagen, gibt's ein volles Fish Explorer Package mit den Neuheiten, also das heißt neue Cap, Scratch Cap mit den Caps, die dazugehören, neuen Landehandschuh, zweite Version, die dazugehört und der ganze Kleinkram, der noch on top kommt, also da gibt es ja viel klein Zubehör, Routenhalter ist natürlich auch mit drin, Magnet und dann bestimmt schmeißen wir 1, 2 coole Köder mit rein. Also cool. lasse ich Mega. euch im Endeffekt was Cooles draus machen, aber mich freut es, wenn da ein Explorer mehr am Wasser unterwegs ist. Geil. Wird cool. Geht ein bisschen eine Ansage. Also ziemlicher Wert, das Package auch. Also, wow, Hut ab. Ja, das ist, also wie gesagt, es häuft sich immer schnell zustande. Absolut. Ehrlich gesagt, wir schauen auch jetzt, glaube ich, nicht auf den finanziellen Aspekt. Am Ende geht es ja darum, dass die Person genügend ausgestattet ist, um zu verstehen, was wir machen. Und ich meine, Olli, wir kennen uns ja auch schon eine Weile und ich weiß ja noch, wie wir da zusammengekommen sind damals. Das war auch ganz lustig. Also er hat ganz leicht mit einer Cap angefangen. Und dann ist das Ganze ausgerutscht. Aber ja, man muss, glaube ich, ein bisschen zu uns finden, was das Material betrifft. Aber ich glaube, die Philosophie ist der Start vom Ganzen. Und hat mich auch mega gefreut, hier mit euch wieder darüber ein bisschen zu diskutieren, weil am Ende, klar, die Produkte sind eine Sache, aber in dem Moment, wo die Leute eben verstehen, was wir versuchen zu verkörpern und mit welcher Philosophie wir eben ans Wasser gehen wollen, dann kann man dahinter auch stehen. Und das macht das Ganze für uns noch viel, viel angenehmer, wenn wir eben auch, sagen wir mal, die gleichen Ideen mit den Anglern teilen können, die hinter unseren Produkten stehen. Und das ist cool. Perfekt, ja, sehr geil. Danke vielmals an dieser Stelle. Idee? Ich habe noch eine Idee, wie Sie gewinnen können. Sie sollen in die Kommentare schreiben, was heisst für Sie Fish Explorer. Nicht was es bedeutet, sondern... Für jeden persönlich. Genau. Vor allem das Exploren finde ich sehr wichtig. Was heisst das für Sie? Ja, finde ich cool. Das ist eine gute Idee. Also wenn Sie natürlich gerne auf unsere Social Medias draufschauen wollen, ist gern willkommen. Ja, komm, hau noch raus. Also Fish Explorer, ganz einfach. Und dann natürlich VIP Fishing. Haben wir TikTok? TikTok haben wir auch. Auch Fish Explorer. Auch Fish Explorer. Facebook, Insta, Facebook auch, TikTok, Insta, YouTube-Channel auch. YouTube-Channel abonnieren unbedingt, Also Glocke anschalten. Aktuell nur der französische, der deutsche ist in the making. Also das heißt, normalerweise vor Messe Berlin sind wir mit den ersten Fish Explorer Videos Deutschland aufgeschaltet. Und dann hoffe ich mal, dass wir auch hier in der Schweiz natürlich ein paar coole Videos drehen werden für den deutschsprachigen Raum. Also cool. Ich freue mich. Ja, sehr schön. Wird cool. Hey, Flo, vielen Dank, bist du heute unser Gast gewesen. Danke euch, Jungs. Sehr, sehr spannend gewesen. Mega. Mir macht es auch nichts aus, dass das mal länger ist als
als gewohnt, um das nochmal durchzuhören. Und ich bin überzeugt, die Community macht es auch nichts aus, wenn der Podcast ein bisschen länger geht als eine Stunde. Also von dem her... Hey, mega spannend gewesen, was du zu erzählen hast. Absolut. Über Danke Fish euch. Explorer, über den YPC. Hey, mir hat es mega Spass gemacht. Danke. Gleichfalls hier. Mega spannend gewesen. Danke vielmals an dieser Stelle. Auch danke vielmals für das fette Gewinnspiel. Für Gern. das Mitbringsel mit den Caps. Die werden wir sicher mit dir tragen. Danke euch, Jungs. Und uns bleibt nichts mehr zu sagen, wir sind draußen für heute. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Yeah, erste Podcast in der Schweiz übers Fischen ist draussen. Hey, weisst schon, Glas ins Bier rufen, Fisch verrückt, treffen sie den Buff oder werfen im Wasser. Die nächste Folge vom Forellenkönig und ein Bär sind im Kasten. Tight Lines, Baby!